Weißt du, mit was ich eich schon lang nimmer auf den Sack gegangen bin? Ich bin ein Rasen. Jetzt geh ich mir sogar selber auf den Sack damit. Lass mich ran, das ist der Schmiedi. Schmiedi! Reminder, Landmine! Schmiedi, merci dir. Ah, laut! Was ist laut? Was ist laut? Stimmt, ist mein Mikrofon vielleicht ein bissel laut? Oh ja, da hab ich gespielt damit. Ich hab am Samstag spontan ein Video gemacht, falls ihr euch erinnert. Da hab ich ein bissel an die Mikrofoneinstellungen umeinander gefuhrwerkt. So, jetzt bei Obacht. Schauen wir mal, ob's wirklich laut ist. Hab ich. Wer heit net liked, der schlägt an Pfaffenzechen XD. Leit, dankeschön, ist gut. Schmiedi, merci, Opa, merci, Löwenzahn, servus, Birger, heit full hot PvP vom Pro Gamer, ja. Wahrscheinlich leben wir keine 5 Minuten net, das sag ich eich, wie's ist. Hallo, ihr miteinander, ich bin's, der Birger, am Montag um 20. Nee, wo? Heute gibt's Full Action PvP in DayZ. Aber ich hab so das dumpfe Gefühl, dass das jetzt erstmal umeinander eskaliert, so wie es das halt irgendwie immer tut. Und ja. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Mike, merci, du weißt es, wem erzähl ich das? Bussi aufs Nussi. Ja, eh, passt. Sonntag, Ruhetag, merci dir, Abend, Birger und alle da draußen an den angeschlossenen Bildschirmen. Grüße aus Franken. Habe die Ehre, zurück aus Niederbayern. So, grüß Gott beieinander. Wie geht's euch? Also, noch ist der Kanal da. Ja, so. Wie geht's euch? Mir geht's blendend. Video gestern. Nehme mir ein Nüsschen. Wer hätte das gedacht, dass ich nichts verzählen kann? Nüsschenbox, nom, nom. Lukas Höfer, merci dir, la, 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 om, nom, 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 nom. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Welcome to the squad, beziehungsweise merci für deine 33 und 36 Monate, weil, haben wir so. Ist ja wurscht. Außer mit dem Schund. Seit gestern könnt ihr euch Kirchensteuer sparen, die könnt's mir genauso geben, da ist genauso sinnlos aufgekommen. Merci dir! Herr Donner! Where's the Nüsschen? It's hidden in the Nüsschen chest. Um einen Termin für den Austritt zu machen. Dankeschön, Herr Donner, merci. Maxi, was hab ich dir? Was? Nein, Florian, this is not how it works. This is not how it works! Flo! BTW, i kriag immer nu Kommentare von meine Spätzle, weil i auf'm Shirt bin, lol. Danke, du bärtiger, alter und fetter Sack. Und fetter, vor allem fetter Sack! Merci dir, Flo, ich weiß nicht, was ich sagen soll und du weißt das. Bussi. Maxi, alles richtig gemacht. Das ist vielleicht noch so eine Kleinigkeit, die hätte ich ins Video mit einbringen können. Momentan müsst ihr natürlich schon anrufen, weil Corona-Regeln und so weiter, da weiß ich nicht, ob man einen Termin braucht. Ich weiß das nicht, ich bin schon ausdrin, das weiß ich nicht mehr, wann das war. Merci, Leute, chillen. Was? Hab ich die Ehre, hast du? Nein, hab ich nicht. Einfach mal klar, ja. Leute, bitte, reißt euch zusammen. Spart euch halt dann, weiß ich nicht, vor allem der Flo, ja, hast du schon wieder zwei T-Shirts kaufen können. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Basti Hero, merci dir. Bussi aufs Nussi. Psst. Heut möchte ich keine Ablenk-Donations. Heut geht's full PvP und ich möchte mindestens einen Kill. Ansonsten spiel ich 3 Monate lang keinen Shooter mehr. Wolfgang, merci dir! Oh, aus dem LKW. Wo bist du heut? Stehe heute zwischen Memmingen und Landsberg am Lech. Aha, ich hab absolut keine Ahnung, wo das ist, aber ich bin aber ein Orientierungsdepp, wie man in DayZ gern und oft einmal sagt. Im Sommer wird geheiratet und dann Hashtag a austreten. Warte, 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 Mister Meier, da muss ich noch was anfügen. Das hab nämlich ich als Kirchenaustritts- und Verächter Pro-Gamer nicht gewusst. Da darf ich euch gern aufklären, aber so wie mir das anschaut, werde ich die nächsten 5 Minuten nichts hören, außer düt, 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 Motherfucker. Babytröten Noises. Babytröten Noises. Leute, Dankeschön, bitte. Lasst halt den goldenen Rahmen bleiben, seriously, oder? Servus Meister, trotz Corona-Sepp bin ich am Start. Ja, bist du daheim, was tatst du sonst? Bist du wahrscheinlich in Quarantäne, nehme ich an, aber mir ist zu Ohren gekommen, dass man jetzt auch infiziert in die Arbeit gehen darf. Verstehe, wie viel. Na, Thema unter den Teppich. Tobi, merci dir. 26 sind zwei. Die Fünfer sind auch zwei. Ich sag's euch, wie es ist. Herr Würmseer, merci dir. Alter, jetzt geht, Alter. Wo Mister Desoldering? Wie lange hab ich denn die schon nimmer gesehen? Und dann gleich so. Sorry, die Bank hot sich beschwert, as Geld muaß weniger wern. Ich glaub, er ist Finanzamt. Lustig, wie du Finanzamt schreist. Hinterher. Das fangt scho as Schimmeln im Tresor o. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Bitte, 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 bitte. Please. Es is ja alles legit mittlerweile. I weiß, da einmal en Euro, da einmal en Fünfer, da reißt sich keiner die Haxen aus und keiner flippt aus und keiner kommt mit, ja, das kann ich auch, mit ein bissel hinsitzen, ein bissel Computer spielen, da wird mit Computer zugeschissen. Ja, das wär auch geil. Mit Computer zuscheißen, da tät ich sogar nicht einmal pulvern. In der aktuellen Lage. Vor allem, wenn Grafikkarten drin sind. Leit, jetzt chillt's halt! Was ist wieder? Desoldering, der Birger, sorry, Bank, ich hab schon gelesen, ich weiß nicht, was ich sagen soll, Leit, Dankeschön, bitte. Ich tät halt auch gern irgendwas verzählen zum Video von gestern, kurz einmal. Vergessen, Grüße aus Landshut. Landmine hab ich nicht vergessen. Du wirst dich wundern, wie oft dass mich ich heut schon selber an diese Landmine erinnert hab. Und zwar in Form von Selbstgesprächen. Und ich kann euch genau sagen, wie das laufen wird, wir locken uns ein und 2 Meter davor hab ich's wieder vergessen und es macht Bumm und es ist klar. Ja, der Einzige, welch Ironie, der Einzige, der den LeBron umbringen kann, ist der LeBron selber. Ja. Leit, Dankeschön. Chill, chill, Alter, chill, chill, chill. Russen, Russenmann, mein Russe des Vertrauens. Hast du es mitbekommen? Die wollen jetzt eine Telefonseelsorge einrichten für die Katholiken, die gerade nicht weiter wissen. Ja, können bei mir anrufen. 09951 555 Nase. Geh dann ohne, ich regel den Shit, Alter. Das ist geil, wenn wirklich irgendjemand anruft. Trudi! 6 Minuten, nur 100 Likes, wo bleiben die Twitcher? Stimmt, wo ist Twitch? Twitch, wechseln auf YouTube, da mein Like ausschmasen und dann zurück nach Twitch und da die Prügeln ausschmasen. Trudi, merci dir. Leit, Dankeschön. So, hab ich irgendjemanden übersehen? Heinzinger Sepp, ein Würmseher? Nein, niemand. Domi, da brauch ich gar nicht lesen. Just mercy, Alter. Oida. Just MÖRCY Oida, Trinkglas. Was? Just MÖRCI, Alter. Freilich, Alter. Just MÖRCI. Ebenfalls, Dankeschön. So. So, jetzt bei Obacht. Also, Dankeschön, Leute. Das Video gestern kam spontan, das ist nicht das, was ich letzte Woche so indirekt so halbschaarig angekündigt hab. Das ist mir irgendwann am Wochenende eingefallen, so, besser wird der Moment nimmer. Dann hab ich's ausgedroschen und hab mir gedacht, wird schon passen dann. Also bis jetzt ist es noch online, ich hab auch ganz wenig negative Kommentare dazu gekriegt und das Video kommt sehr gut an und vielen Dank. Wer's noch nicht gesehen hat, anschauen, ist wichtig. Es ist ausnahmsweise mal wichtig. Erst einmal einen köstlichen Schluck vom köstlichen Klosterfrau Melissengeist, damit es sauber losgehen kann. Und dann start ich mal im Hintergrund das Spiel, tät ich sagen, oder? Das ist einmal, damit da mal nichts dazwischen kommt. Kackt sowieso wieder alles ab. Zimmi! Chefin hockt am PC und arbeitet, also muss ich heut Stream und Fernseh schauen. Ja, welch unfassbare Untat von der Frau noch grad. Lass den grad arbeiten, hast du ja Ruhe. Merci dir. So, ansonsten gibt's eigentlich nicht recht viel dazu zum Sagen. Also ich kann mir gut vorstellen, ich mein, diese Geschichte mit dem eingerahmten Brief, der jetzt grad noch da hinten steht, weil er halt da noch umeinander liegt, die kennen vielleicht einige nicht, das ist ja doch schon 3 Jahre her und es sind ja nicht alle seitdem noch da und die, die da sind, alle seitdem da. Deswegen hab ich mir gedacht, ich erklär das mal kurz und das ist halt wirklich so abgelaufen, nur ein paar so Idiotenkommentare. Einer war ganz massiv. Also vor allem auf Facebook, da war mir aber auch klar, dass ich da den IQ minus 20 Idioten-Trollhaufen mit Sicherheit irgendwo einen außertriggert, der dann, wie hat er geschrieben, in kurz und knapp, um das zu erklären, wie soll ich sagen? Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, da fällt dir nämlich nichts ein. Da fällt dir nichts ein. Der hat Angst, er findet, How to Kirchen austreten ist gut, aber er hätt gerne auch noch mal ein How to Kirchen wieder eintreten, weil wenn wir alle aus der Kirche austreten, dann werden die Kirchen verkauft und werden automatisch zu Minaretten. Oh, und dann soll man bitte auch noch ein How to in die AfD eintreten machen. Weil sonst das deutsche Abendland islamisiert wird. So. Kannst du dir nicht ausdenken, Alter. Peter! Merci dir, aber drüben, Birgit, danke für die geile Unterhaltung. Spielst mal wieder The Hunter? Weiß ich noch nicht. Momentan kommen sehr viele Spiele auf uns zu, dass der Herr Hunter wahrscheinlich ein bissel hinten dran ist. Merci dir. Herbergi, merci dir, Birgit, grüß mal bitte Noah im Krankenhaus. Noah im Krankenhaus, gute Besserung. Der liegt da leider im Krankenbett. Der liegt da leider im Krankenbett. Ja, mich hätt's aa gewundert, wenn er, weiß ich net. Ja gut, er kannt Krankenschwester sei. Ha! So, Hashtag Nase, Herberge Moe. Gruß an den Noah, gute Besserung. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Kardinal Marx, wir schmeißen die Prügel naus, ja. Der aus'm Hosendirndl, die Prügel schmeißt der Kardinal Herr Marx raus, glaub ich. Traumtänzerin, merci dir. Dere, du bist heit die Krönung meines Geburtstags. Alles Gute zum Geburtstag. Bussi aufs Nussi. Und Sebi, hab ich di übersehn? Nein, hab ich net. Hab ich jetzt irgendjemanden übersehn? Ich weiß net. Leit, jetzt chillen mer. Bei mir geht's net um Politik-Scheiß und über Corona-Scheiße reden mer aa nimmer. Seid freundlich im Chat. Jetzt die zauberhafte Musi im Hintergrund. Die ist wahrscheinlich so laut, dass am jeden Schell zerreißt. Ha? Ich druck jetzt auf Join. Mir haben ein sehr konzentriert, ich versuch konzentriert zu sein, okay? Mir haben im Tisy Airfield mit unserem sagenhaften Kompagnon Chamäleon. Und da ist PvP-Gebiet, da wird nur geschossen und mir werden uns heit net in irgendeinem Fenster verstecken. Ich werd net dumm einfach in den Haufen reinlaufen, ja. Aber mir werden schon schauen, ob mir da irgendjemanden erwischen. If he dies, he dies. Und ich glaub, der Sprengi, ja, freilich war's der Sprengi, wer einer sonst, die alte Meme-Schleider. Chameleon will be lemembered. Er ist dann net legone, er ist lemembered. So. Und jetzt druck ich da im Hintergrund einmal auf Spiel. Und dann machen wir einmal die Donation Sounds aus, weil die lassen wir noch laufen. Birger Time Top, how to? Birger. Gestern grinsender Smiley, Bierkrüge auf die. Mister Nasenmann, das freut mich unbandig. Merci dir, Bussi auf das unfassbare Nussi. Aber ich muss noch schnell, muss da was umbauen, damit ihr auch was seht. So, seht ihr was? Ja, ich glaub schon. So, Mine. Leise. Erst einmal, ich glaub, ich hab nämlich schon einen Schuss gehört. Bin mir nicht sicher. Hashtag lemembered. Noch nicht in den Chat. Das sag ich euch dann, wenn's soweit ist. So, jetzt pass auf. Dann bleiben wir erst einmal stehen, dann mal lauschen. Schauen wir ein wenig. Ah, sind wir da. Wir sind mal beieinander. Lass doch mal was essen. Machen wir das Erste. Nein! Scheiße, ich wollte Donation Sounds ausmachen. So. Ja, 10 Tage Quarantäne und letzte Woche noch gemütlich Maissilo sauber gemacht, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Ja, Herr Tobias, merci dir, ich muss mich jetzt konzentrieren. Leute, ich werde jetzt so gut ich kann nimmer auf Donations schauen. Bitte, bitte seid so nicht böse, aber sonst krieg ich aufs Maul. Dankeschön, Mister 555 Nase ebenfalls. So, Steak ist verzehrt. Jetzt muss ich erst mal klarkommen. Donation Sounds aus. So, jetzt. Jetzt luren wir da einmal aus. Wo ist unser. Jetzt haben wir sauber das Kopperl hergeschissen, weil schadet eh nicht. So, jetzt luren wir da erst einmal aus. Und dann tät ich sagen, hauen wir ab. Wir werden heit nicht den ganzen Tag in dem Häusl da herimcampen, wo übrigens, oh, Landmine, Mine, aufpassen, die haben wir unten irgendwo vor irgendeiner Tür platziert. Frag mich bitte nimmer vor welcher, aber um ganz sicher zu gehen, hauen wir da das aus, das Ding ist auch nachgeladen und da haben wir's hingelegt. Und da ist sie nicht mehr. Ich weiß halt auch nicht, ob die despawnen, ja, also einfach verschwinden, oder ob da ein Spieler durchlaufen muss und die theoretisch da eine Woche lang liegen bleibt, wenn man die da platziert. Also sie ist auf alle Fälle nimmer da. Außer sie ist vielleicht, was auch immer, einige kennen vielleicht die DayZ Engine, da irgendwo umeinander geglitcht. Und ist jetzt da draußen vor der Tür, ich mach Tür auf und dann ist Ende. Liegende. Liegende. Das ist die falsche Tür? Das glaub ich nicht. Oder? Bist du sicher, dass das die falsche Tür ist? Glaub ich nicht. Na? Glaub ich nicht. Aber was wir natürlich nicht auslassen dürfen, bevor wir sterben: Map! Kurz zur Erklärung. Wir haben ja in dem Gebäude da herum, wir werden jetzt da uns nach Nordosten aufverschlagen und da in dem Wald da herin ein bissel umeinander luren und schauen, ob da unten was geht. So. Map! Wer nicht mitmacht, ist raus. So. Aufmachen. Ich möchte mal kurz den Nordosten ist genau in diese Richtung und genau da gehen wir lang. So. Konzentration, Ladies and Gentlemen. Wir haben garantiert nicht allein. Ich spiele nicht auf einem halb leeren Server, sondern auf einem vollen. Was mich sowieso wundert, dass er noch nicht ein einziges Mal so richtig voll war. Auch Granatenhandschuhe. Ja, looten kann man ja trotzdem, ja. Was haben wir denn da? Ja, nimm halt die Mun dann, oder? Ist das Munition für unser Gewehr? Kann ich nicht sagen. Da draußen steppen auch keine Zombies umeinander. Dann an alle 10 Schuss VSD, braucht auch keine Sau. Was ist denn da für Munition drin? Was man das? Oh. I weiß grad net auswendig, was für Munitionstyp das unser Gewehr grad war. Unser Scharfschützengewehr. Darum. Was mir schon wieder gar net passt, is, dass schon wieder so halb Nacht wird. Wird's Nacht oder wird's Tag? I hab keine Ahnung, Alter. Ja, sehn do nix. Na gut, bewegen mer uns mal, zum Essen hammer genug. Es is eiskalt draußen, wenn's jetzt Nacht wird, hammer sowieso die Arschkarten, weil in der Finstern kommt da wieder keiner. Finstern scheißen sich die Leut wieder noch mehr in die Hosen wie i. So, die Frage is jetzt, wo mer da genau sind. 5,56 mal 45 is für die M16. Lele, merci dir. Hat der Lee ko Uhr? Na, tatsächlich net. Oder gibt's nur e Uhr? Es hat auf O, in Arma hat's einmal e Uhr gegeben, wenn man auf O gedruckt hat, glaub i. Frag mich bitte net, warum i so en Scheiß weiß, falls das stimmt. Wenn's net stimmt, weiß i's auch net. Wer hätte das gedacht, Alter? So, tun mer noch mit Map her. Man sieht da keinen Zaun. Wir haben da an dem Zaun außen entlang, an der gelben Straße. Ja, i versuch auch bewusst auf meinem zweiten Monitor die Map anzuschauen, ohne dass i's Spiel zumach, damit i was hör, wenn was passiert. So. Muss i vielleicht ein bissel mehr reinzoomen, weil das doch da relativ klar is. Armin, merci dir. I hab grad absolut keinen Funken Zeit. Oh, der Uhu. Also es wird auf alle Fälle Nacht. Es macht so den Eindruck, als tät's Nacht werden. Wird auf alle Fälle net besser. Lass mal was sehen. Sind aber auch keine Zombies. Gar nix. Das is halt jetzt wieder absolut typisch, dass wenn i da Halligalli Drecksau-Party feiern möcht, dass keine Sau net da is. Macht der LeBron jetzt en Leroy? Ja, eigentlich, also eigentlich da halt einmal richtig aktiv einigeiern und einiluren und so. Da fighten halt die Leut auch gern. Weiß jemand, ob man durch den Zaun schießen kann? Bevor i mich jetzt da in diese Zaunmulden da einihock und dann schießen möcht und der Volldepp bin. Die Zombies spawnen noch. Ja, ja, das is alles legit. Es is ja so ein bissel mein Problem. Das sagt mir nämlich, wenn keine Zombies da sind, dann sind auch keine anderen Spieler da. Aber i hab ja schon en Schuss gehört, ganz, ganz leicht. Aber der war ganz furchtbar weit weg. Darum absolut keine Ahnung. Glaub ja, weiß aber net. Ja, das is genau mein Problem. I glaub auch ja, aber weiß net. Ja, kann man. Okay. Das nächste Problem wär jetzt auch, dass du nix siehst. Ja. Dacht i mir fast. Ja, die Frage is jetzt, man kann sich da auch nirgendswo irgendwie halbwegs anständig positionieren, dass man da einmal einilurt. Dass man da mal von irgendwo die Leut kommen sieht oder wie auch immer. Wie lang dauert da die Nacht? Machst halt en Biwak. Ja, das weiß i net so hundertprozentig, wie lang das die Nacht dauert. Normalerweise dauert die Nacht net so lang wie der Tag. Und je nach Server-Speed der Zeit natürlich. Aber ja, also wie man das anschaut, sind wir recht allein. Magazin is nachgeladen. Bissel dran gewohnen, bissel dran gewohnen. I hab die Woch ein bissel PUBG gespielt. Oder ähnlich gichtliges Gunplay wie das hier. Vielleicht hilft mir das, wer weiß. I weiß, jetzt soll ma mal einigehen. I weiß auch net, wenn mir halt da drin sind, dann sind mir derjenige, der abgeiert wird. I weiß es auch net. Lonely. Hashtag lonely. Still lonely. I weiß es auch net, soll ma einigehen? I weiß net, wie viele Schuss sind in unserer MK-Dingsbums drin. Net genug, da mal nachladen. Nachladen. Leut, Dankeschön. Jerry. Wegen en Laser, dass er sei Base einmal chillt. Was? Wegen en Laser, dass er sei Base einmal chillt. Den versteh i net. Den versteh i net. Jerry, versteh i net, aber danke dir. Oh, Armin! Dei lang vernachlässigte Tabakpflanze, die grüß i natürlich auch, das is eh klar. So, schaut net so aus, als wär da irgendjemand da. Ja, Lead in halt dann, oder? I weiß auch net, dann looten mer's halt. I weiß auch net, was i tun soll, wenn keiner da is! Hallo! I tät gern schlägern! Jetzt tut's wahrscheinlich gleich en Schäber und i bin hie. Geht's da rein, weil's mir wurscht is! Hätt mir wurscht! Da lauf i nackert durch die Military! Du Kasper, du! Okay, nix! Da sind keine Zombies, was is denn los? Was? Okay, nimmer sprinten. Bissel ums Eck luren. Do irgend so e Houndour drin hockt. Ja. Kampfzielvisier. Kann ma des do aufbauen? Ah, natürlich net. Was soll mit dem Scheiß? Abhauen. Was denn aa net? Sturmrucksack. Thunfischdosen drin. Nimm ich mit. Okay, nix. Dann luren ma do e wenig aus dem Fenster aussi. So, für alle, die sich jetzt vielleicht grad fragen, so e bissel, dass die Grafik bei euch so alles so e bissel verpixelt und verschwommen is und das wird in der Nacht noch viel, muss ich gleich mal lauter machen, weil sonst hör ich wieder keinen Steppen und keinen umeinander. Jetzt hab ich schon gemeint, der komische Luftzug, ne? Do han keine Zombies. Also, okay, das is aber ein Indikator dafür, dass es net heißen muss, dass keiner da is. Weil wenn bei mir keine spawnen, spawnen bei den anderen aa keine. Verstehen Sie? Das heißt, ich weiß jetzt net so recht, wie ma uns verhalten sollen. Wahrscheinlich werden ma schon lang beobachtet, wer weiß das. Wann spielst du Landwirtschaftssimulator 22? Ich spiel erst wieder den nächsten. Fürcht ich. Wenn das Spiel Physics gekriegt hat. Dann. Oh, jetzt is e Zombie gespawnt da hinten. Da hinten gurkt einer umeinander. Ja, fuck, dann weiß ich aa net, was ma dun. Mann, wieso is denn da jetzt keiner? Letztes Mal haben se umeinander geschossen wie die geistig Behinderten. Ich mag aa schießen. Lass mal aussehen. Gehn ma mal oben in die Military Base. Da wo die Leit als erstes aufschlagen. Stockfinster is, Kruzifix, ich seh überhaupt nix. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Ja, dann gehn ma nach Südosten oben. Die Straße entlang und dann in die Häuser ei, da hammer. Wart einmal. Stellen ma uns da einmal ins Ding einer. Und dann können ma aa da noch umeinander gurken. Also, weißt du eh, was is. Ich mach das jetzt einmal größer, damit ich das vielleicht. Ja, dummer Ausschnitt. Dummer Ausschnitt, muss ich das her da, oder? Schauen ma uns das da rundrum einfach einmal alles e bissel an. Vielleicht sehen ma irgendeinen Klappspaten da behindert umeinander rennen und dann, ja. Hashtag Map! Ja, da kannst ma jetzt gar net lang umeinander. Und ganz ehrlich, ich bin ein ziemlicher Freund von dem Scharfschützengewehr. Weil. Okay, ich seh en Zombie da draußen auf alle Fälle umeinander gurken. Machen ma so. Südosten. Ja, passt schon. Passt schon, passt schon, passt schon. Scharfschützengewehr außer. Wie is das beieinander? Ganz zurückgezoomt. Weil ich irgendwie das Gefühl hab, dass wenn's zum Schlägern kommt, wird das halbwegs Close Combat. Und dann, wenn ich mit einem 12er Visier da irgendwo drauf schau, dann seh ich erst mal noch weniger, als ich eh schon seh. Gute alte CR527. Ja, bis jetzt, wir haben ja schon einen gehittet, sauber. Und das auf alle Fälle Oberkörper aufwärts. Und er is net zusammengefallen. Ja. Auf alle Fälle nix. So, das kleine Hütterl da vorn. Schauen ma uns jetzt einmal schnell nochmal auf der Map an. Wo is das kleine Hütterl? Kann ich, um ehrlich zu sein, net sagen. Ich sag da ganz ehrlich, is das das Hütterl vielleicht? Weiß es net. Is das das Hütterl? Ah, kann sein. Kann das Hütterl sein, an dem ma da grad vorbeigingen. Und oben zu. Ja, kann aber aa das Hütterl da sein. Ja, is aa das Hütterl da herunten. Ja, dann gehn ma außen rundum, oben, die Teile da können ma uns aa anschauen, die roten Zelter da können ma uns aa anschauen. Also einfach einmal straight nach Süden und mal schauen, was passiert. Ja, der Mond is schon aufgegangen, aber leck, der Mond is aber fucking riesig, Alter. Ah, meh! Ja, Mond riesig. Au! Ja, kriegen ma schon. Es is halt unfassbar fucking schwierig, da irgendjemanden zum Spotten, der wenn da unten im Wald umeinander rennt, den sieht der kalte Sau net. Das is ein Wahnsinn. Ah, deswegen werd ich da jetzt aa net lang umeinander wurschteln, ich renn jetzt einfach. Der schießt dann schon auf mich, der schießt eh daneben. Und da Feldjacke, hätt ma eigentlich brauchen können, ja, demoliert, Scheißdreck. Der schießt dann schon, dann schießt er daneben und dann wissen ma, dass ma net allein sind. Ja? LeBron Invincible gibt's mal gar keinen Rade net. Aber da einmal. Machen ma da einmal. Was is da los? Irgendwie fühl ich mich mit der M16 doch sicherer. Das wird sich in den nächsten 5 Minuten ungefähr 24 Mal ändern, aber Zombie da vorn. Was ich aa net so ganz schlau is, da an der hellgrauen Wand zum Stehen, weil da spotten die halt Leut von hinten sofort, egal ob du dich bewegst oder net, aber was soll ich machen? Ja, was soll ich machen? Ich bin für Vorschläge gerne offen. Leave me alone. I glaab eher, es heißt schon, leaved me alone. Ja, da is halt einfach literally fucking nothing, gell? Und also wenig Zombies. Sin da net normalerweis viel mehr? Keine Ahnung, was is das für a Gebäude da hinten? I hab keine Ahnung. I möcht ma einmal schlägern und dann das, Alter. I weiß jetzt aa net, was i da seh. Dann rennen ma halt kreuz und quer umeinander, das hilft eh net, Alter. Ziehen ma uns die Hosen aus und sagen ma, habe die Ehre, i bin jetzt aa dabei. Ja, warum is denn da kein Loch im Zaun irgendwo? Grumm in Hallfeier, Himmel, Sack, Zement, 15 Mal in die Hosen geschissen. Da is a Loch. Literally. Da kann jetzt da net einmal irgendjemand zum Schießen anfangen oder so? Damit i zumindest a grobe Richtung weiß, wo i hinzielen muss. Muss i wieder en Lockvogel spielen. Es is so dunkel, i hör nix. Ja. Auf Nacht is meistens finsterer als draußen. Und dann kann i eich aa noch schnell en Gefallen tun und mi da einmal a bissel weiter, wart einmal, mi da a bissel weiter auf die Seiten schieben, damit i net so viel vom Beitel einnemm. Ah, is besser. Ah, sagt's es, wie's is, is besser. Was is da vorn? Irgendein weißer Batzen, i hab's genau gesehen. Was is denn das? A Wasser? Weiß net. Naja. Ja, mei. Mir könnten einfach aa einmal sei Leistungsfähigkeit auf die Probe stellen und da einfach mitten am Platz a Lagerfeuer machen. Wer is dafür? Hand hoch. Dann sitzen ma uns hin und warten ma 2 Minuten. Ja, oder 1 Minute. 60 Sekunden. Den Timer lassen ma ablaufen und dann Lagerfeuer machen, oder was? Okay. Okay, so muss ma so kurz Platz halten. Is die Frage, wie machen ma jetzt da a Lagerfeuer? Kann ma da mit dem Messer, kann ma da, tu mir da was her, ja? Wenn's irgendwo en besseren Platz gibt zum Lagerfeuer machen und zum Rinde oberschneiden und einmal stehen zum bleiben vor allem, dann is das auf alle Fälle das TC Military. Ja? Da fehlt sich überhaupt nix. So, pass mal auf, kann ma aus dem schon a Lagerfeuer craften? Wie is das gleich wieder gegangen? Da brauch i eich wieder. Mach's am Bacherl. Am Bacherl unten? Na, wenn, dann schon mitten da drin, Alter. Mitten da drin. Da is doch a schöner Platz. Na, i weiß, wo ma's machen. Da oben auf der Rampe machen ma's, Alter. Rinde plus kurzer Stock ist gleich Feuerbohrer, nochmal für Lagerfeuer-Kit. Alles klar. Sprengi, Pro-Gamer. Aber wo krieg i jetzt den kurzen Stock her? Da muss i Stein zusammenhauen, oder? Also, zusammenhauen. Kann i die überhaupt zusammenhauen da? Tu mir die Stein her jetzt da. Was is denn mit meim Messer? Is mein Messer jetzt kaputt gegangen oder was? Is jetzt wirklich beim letzten Rinderl oberschneiden das Messer kaputt gegangen? Is das dein Ernst? Na, Busch zerschneiden. Hast du überhaupt a Rinde? Zünd den Wald an. I zünd den ganzen, i mach a Signalfeuer. Da steht da, okay, kurzer Stock, kurzer Stock. Plus Rinde kombinieren. Lagerfeuer herstellen. Ja, easy, Alter. Jetzt gehen ma da auf die Rampe auf und dann schauen ma mal, dann machen ma en Leuchtturm. Ja? Ja. Und dann leiten ma mal die Schlägerei ein. Wenn ma das überleben, Alter. Ligon is invincible. Ah, shit, Zombies. Oh, da han viel Zombies. Ja, okay, okay, okay. Oh, da han sogar sehr viel Zombies. Okay, da muss i a bissel aufpassen, weil von die Zombies mag i natürlich net geschlagen werden, das is eh klar. Was tun ma jetzt mit dem kurzen Stecker da? Geht der irgendwo in, i hab halt aa keinen Platz net, gell? I fürcht aa, dass ma den Platz nimmer recht lang brauchen werden. I mein, es wird jetzt auf die Probe gestellt, ob ma mir uns da töten lassen oder net. Alter, was is? Was passiert denn jetzt eigentlich, wenn i ganz schnell die Waffen außer tun muss? Absolut nix. Ja, super. Ja, is aa noch net langweilig. Sin eigentlich Zombies weiter oder weniger weit? I weiß. Ah, Gott. Tu mir den Stecker am Boni. Der Zombie geht mir im Weg um da. Ah, is schon fort. Nimmst wieder den kurzen Stecker, damit nix passiert. Und dann gehen ma mal die Rampen auf und dann schauen ma mal. Skarablö, skarablö. Wieso duck i mich eigentlich? I mach gleich a Feuer, das wahrscheinlich die ganze Welt rundrum sieht. So, hallo! Oh, hat mi jetzt da einer gesehen? Oh fuck, ja, i glaub schon. Zombies mag i jetzt da net da haben. Is nix. Kei Feuer machen. Ah, Pickle Rick, das kommt spät. Schau wieder, was is. So. Genau da werd i mich hersitzen und a Lagerfeuer machen. Ob's dir passt oder net. Lagerfeuer herstellen. Du hast dein Messer verloren. Warum denn schon wieder? I hab das Gefühl, mir brauchen kein Messer mehr. Lagerfeuer. Weißt du, da muss ich jetzt irgendeinen Scheiß rein, oder? Das is mir Rinderl rein. Rinderl. Du, mir haben alle Zeit der Welt, das gehört zum Plan. Scheiße, jetzt brauch ich einen Feuerbohrer, oder was? Messer liegt sicher neben dem AK-Magazin in die Stauen, ja, das glaub ich auch. So, und jetzt? Wie kann ich das jetzt so machen? Ich weiß es auch nicht. Jetzt muss ich, hä? Brauch ich noch einen kurzen Stecker? Ja, jetzt hab ich verkackt, jetzt hab ich kein Messer mehr. Streichhölzer oder Feuerbohrer craften? Fürchte, Houston, we have a problem. Houston, we have a problem. Ja, so, es ist so schon grenzwertig lebensmüde, dass man. You had one job! Ja, das stimmt, aber ich hab kein Messer mehr. Vielleicht sollte man einfach mal wild umeinander ballern. Sollen wir das mal machen? Weiß es auch nicht. Weiß es auch nicht, da unten rennen einfach so ein paar so Zombies, die schreien nach einem Headshot. Allerdings schrei ich da herum auch nach einem Headshot. Tu dich nicht runter. Hallo! Ich kann auch mal das Ingame-Mic machen. Wie ist denn das gleich wieder gegangen? Auf Enter, glaub ich. Hallo! Der liegt gar nicht da! Ich war zum Schlägern da! Ich tät gern schlägern! Prügeln aus, prügeln, Alter! Hallo! Warte mal, Macheten raus. Eine gute alte Machetenschlägerei. Ich hab die Machete jetzt. Hallo? Ich seh doch nur so komische Hirnbreibartsleppen, Seppen da unten rumspazieren. Schieß doch jetzt einmal einer. Hallo? Das darf aber nicht wahr sein, oder? Ich tät so gern Feier machen. Ich weiß jetzt nicht, wie wir das regeln. Ich sag das, wie es ist, ich weiß nicht, wie wir das regeln. Hab ich noch. Ah, mit der Macheten kann ich einen Staudamm zusammenhauen. Ha! Birgit, du alter Pro-Gamer. Hast du wieder gar nichts gelernt. Brauchen wir noch einen kurzen Stecker. Kurzen Stecker braucht man, Kinder. Oh, kann ich Zombies triggern, da springen wir da schon drüber. So, das schaut mir nach einem guten Staudamm an. Tu mir die weg jetzt da. Na, keine Rinde nicht. Mag keine Rinde, ich hab Rinde. Deine Mama ist Rinde. Wo ist der Staudamm? Ich seh kein. Oh shit. What the? Ah, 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 ah! Der scheiß wackelige Volldepp. So, passt. Pro Gamer Aim, das wird super, wenn da jemand kommt. Das wird richtig stark, wenn da irgendjemand kommt. Da, einen Christbaum schneiden wir her. Zack. Oh, ich blut. Hab schon gesehen. Nein, hab ich nicht, das ist gelungen. Tun wir jetzt da verbinden. So. Wird schon. Chill, Alter. Blut. Die Blut. Ja, ist nicht so schlimm. Nicht so tragisch. Nehmen wir den kurzen Stecker da mit auf. So, wo haben wir jetzt das Ding da zusammengehauen? Da haben wir's. So, kurzer Stock. Das ist ja bloß ein langer Stock! Kombinieren. Was kann man da kombinieren? Fackel herstellen! Sollen wir die Fackel herstellen? Ich hab da so eine Idee. Meine primäre Aufgabe ist jetzt, das olympische Feuer auf alle diesen Plattformen zu installieren. Ich verbinde. Please hold the line. Was tu ich jetzt mit? Du, leg die mal nochmal hin, die Fackel. Können wir uns nicht leisten, ich brauch einen kurzen Stecker. Tu jetzt mal den Busch raus und tu mir her da. Warum haben wir jetzt eigentlich auch keine Verbände mehr? Das ist ein guter Punkt. Ich hab doch sechs Stück gehabt da unten, oder? Ja, gut, dann haben wir halt auch keine Verbände mehr. Wir legen wir's halt, heut legen wir's drauf an. Jetzt lass mal einen kurzen Stecker, jetzt machen wir erstmal ein Feuer da oben. No bandages. Das ist richtig. Müssen wir eigentlich irgendwas zum Zerschnipseln finden. Ich hab sowieso das Gefühl, ich sag das, wie es ist, wir können da machen, was wir wollen und keiner schießt uns runter, ich garantier's dir. Server will be restarted in five. Oh shit, Alter. Ah, fucking hell. This was one close one. Hashtag Headshot möcht ich gefälligst sehen. Birger, die sind in der Fackel. Ach so. Das hab ich natürlich, dass der gleich fünf frisst, das hab ich natürlich nicht umrissen. Guck mal, wir haben bloß noch einen. Egal. Lagerfeuer. Anbringen. Nein, nix anbringen. Einen Feuerbohrer mag ich bauen. Feuerbohrer! Wo ist jetzt die Rinde? Wo ist denn jetzt die Rinde hingekommen? Ah, da. Okay. Wie kommen wir da, Stacks teilen. Wie kommen Stacks teilen? Egal. Bauen wir einen Feuerbohrer. Nächster Bauplan, Feuerbohrer herstellen. Kriegen wir hin. Chill. Chill, chill, chill. Kriegen wir schon hin. Ja, ich mach nicht so oft Feuer. So, Rinde wieder rein. Wo ist der Feuerbohrer? Gib mir den Feierbohrer. In die Hand hinein, anzünden. So. Ja, ja, knie di nur hi. Du hast alle Zeit der Welt, Lee. Du hast alle Zeit der Welt, Lee. Oh ja, schee. Zauberhaft, Alter. Alter. Zauberhaft. Ja, wenn des net zauberhaft is, dann weiß ich's aa net, Alter. Gehn ma nochmal obi und holen ma mal sauber die Fackel, Alter. Sieht ma des aa? Oh ja, des sieht ma schee. Is gut. Gut für uns. Völlige hirnverbrannte Scheiße. An alle Kinder, die des Spiel aa spielen. Please, don't try this at home. So, irgendwo. Oh shit. Ah, der sieht uns net. Wo hammer des Ding da zammgehaut? Da hammer. Da muss irgendwo e Fackel sei, ich weiß ganz genau. Da muss doch irgendwo die Fackel sei. Da is die Fackel. Lange Fackel. Des is die gute. Ja, die lange Fackel is die gute, des muss ma wissen. Wie lang brennt denn der Zunder da oben überhaupt? Warum jetzt und net nach em Neustart? Weiß ich net, dann mache ma halt nach em Neustart noch mehr Neis. Ich weiß es aa net. Ich versteh die Frage net. Ah, was? Ah! Ah! Oh, du hast voll den fetten Rucksack dabei. Den mag ich aber net, der stinkt. Der stinkt nach Affenkotze! Du Klappspaten, du! Bist denn? Da. Was is denn? Ah! Warum han se alle so aggro? Ja, du Feuerwehrhelm auf! Wir haben Pilotenhelm oder auf. Jetzt hau ab! Ich hab keine Bandagen mehr! Lass mich! Oh, leck, den hot aber sauber an Metallplatten onigeschäbert, Alter. Wo is jetzt mei Fackel, ihr Trottel? Wo is mei Fackel? Oh mein Gott. Jetzt hammer e Problem. Oh mein Gott, jetzt hammer e fucking Problem, Alter. Oh, fuck, fuck, fuck. Oh, fuck. Weg hier. Net schießen, is mir schon, was soll ich denn sonst tun? Ich hab keine Bandagen mehr, die will mich einmal hauen. Ich glaub, die da unten sehen mich net, hä? Ja, die sehen mich nimmer. Is schon gut, is schon gut, is schon gut. Weg hier. Ja, das is PvE und net PvP. Ich weiß schon, aber mit dene Scheißwölfe hab ich jetzt da aa net gerechnet. Mitten am Platz da. Ah, was is mit dem Zombie-Sepp da hinten? Hau ab! Lass mich mal in Ruhe! Abhauen! Woher weißt du, wo ich bin? Abhauen! Du Klappspaten! Gibt's doch net in des ei! So, Ruhe is. Schluss. Die laufen mir da hinten, aber wissen die, rühren mich die, oder was is mit denen? Ich mag wieder an meinen Platz da oben auf, ey. Kannst du dir nicht ausdenken! Kannst du dir nicht fucking ausdenken! Grenzt an ein verficktes Wunder, dass ma mir noch leben, Alter. Grenzt an ein Wunder, Alter. Grenzt an ein Wunder, Alter. Keine Ahnung. Es war ja Server-Restart angekündigt. Ja, vor 5 Minuten hab ich gesagt, Server will be restarted in 5 minutes. Is der jetzt? Server is gleich wieder da, der hat sich net obi. Müssen ma kurz Minuten warten. Nachladen soll jetzt einmal. Ja, jetzt chill einmal. So viel Munition hammer net. Mister Mesh! Wenn er hie is, kann ma eam net rehabilitieren mit, was, mit Dehilator? Ich glaub eher net. Bist jetzt Open Fleeld ausgeloggt, ja. Straight Open Fleeld. And now it's Lee gone. So viel übrigens zu den Stats rechts, ja. Könnt ihr euch noch erinnern? Am Leben seit 36 Minuten. Das is absoluter Bullshit. Was soll das? Keine Ahnung, getötete Spieler is letzte Woch noch drei dort gestanden, getötete Infizierte zwei. Das is aa total gelogen. Allein jetzt in die letzten 10 Minuten hab ich, glaub ich, 10 umgebracht. Und Reisedistanz zu Fuß 2,7 Kilometer. Gut, das kann ich net einschätzen, aber das gelangt aa niemals. Also irgendwas is hier, keine Ahnung. Jetzt is gleich Tag und ma sieht das Feuer nimmer. Fuck! Ich wollt so gern mit der Fackel da oben im Kreis laufen und einen Regentanz aufführen. Aber nein! So, jetzt muss ich kurz wieder mal umschalten und schauen, ob ich wieder connecten kann. Moment. Das tu ich nur, damit ma die IP net sieht und net jeder wirklich dahergelaufene Halligalli Drecksau-Sepp. woaß, wo i spui. Oh, die Verbindung zum Server konnte nicht hergestellt werden, da der Server nicht erreichbar ist. Ja gut, dann hammer noch net so weit. Dann hammer noch net so weit. Dann wart mer dabei. Du, des wart mer ab, Alter. Der Killer Leo schreibt: Spielst du eigentlich Dying Light 2? Voraussichtlich ja. Des is so a Spui, des wer mer nie durchspuin. Jetzt muss i mol die Musik do leiser mache. Des is so unerträglich beschissen laut. I woaß net, was des soll. Weiter obe stellen kann i's halt nimmer. Was is denn jetzt eigentlich do? Ja. Is der Plan für Dying Light 2. I muss mich do mol a bissel umalorne, weil i die ganze Zeit hinterm Chat bin. Was is do eigentlich los? Hab i Kamera verstellt oder was? Ja, hab i tatsächlich. Ja, am Samstag hab i kurz was aufgenommen und dann hab i Kamera verstellt. Woaß i noch. Ich vergaß. Aber des wer mer net durchspuin. Ah? Birger, Magazin mit dere Mun auffüllen. Ja, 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 ja. Meinst du, dass i des tu, währenddessen mich 10 Zombies verfolgen, oder was is denn der Plan? Des is mir aa klar, warum ihr alle 2 Meter sterbts. Donos schauen, hab i schon wieder irgendwas übersehen? Leise Kri! Servus Birger, wie war's mit einem How-to-Elchsteak? Boah, ja, i bin professioneller Elchschlächter. Nochmal der Kri, merci dir. Servus Birger, der Jerry und i geben uns deinen Stream in Quarantäne. Sechs Flaschen Wein sind z'wenig für zwei. Ey, du, i stirb noch zwo Flaschen Wein. I stirb eigentlich schon noch der ersten, i sag des, wie's is. Herr Rössler, was is da los? Was wird da gespult? Im ganzen Haus kein Bürgerpult. Gar net wohr, im Keller hängen zwo. Schöne Grüße, es geht normal mit einem anderen lustigen Gesellen aus. Ja, egal, Hashtag legal. Merci dir. Mister Mash, hab i den, nein, den hab i noch gesehen. Wen hab i sonst noch gesehen? Raiden. PUBG ohne mich? Ich möchte den Geschäftsführer sprechen. I sag des aa ganz ehrlich, PUBG werd i net lang spielen, do krieg i Shooter-Cancer. Jerry, wegen Laser, dass er sei Base einmal chillt. Wegen Laser, dass er, na, Jerry, des hab i vorher schon net verstanden. Na gut, jetzt probiere mer nochmal zum Connecten. Moment. Schauen mer, ob der Server, oh ja, Position, Warteschlange 12, des heißt, Server is proppenvoll, Alter. Proppenvoll, Alter. Ja, Brudi, schalt mer um, los geht's. Pass auf, nachts is kälter wie draußen. Des stimmt. Des is korrekt, des kann i so bestätigen. Sind mer schon wieder am Connecten hier, ja, Position in Warteschlange, des heißt wirklich, der Server is proppenvoll. Des kann i mir, hoffentlich is jetzt Tag, des wär geil. Aber i woaß net, ob sich nach dem Server-Restart die Tageszeit ändert. Keine blasse Dünsterung. Dere Birger, ist der Pulli von dir schwarz oder grau? Den, den i grad anhab, der is dunkelgrau. Is aa meine größte Empfehlung, weil der Stoff aus irgendwelchen Gründen weicher is als der ganz schwarze. Samt der Kälte is nix Warms. Mirko, fuck yeah! Du hast Bandage in der Weste. Was, was, was? Weiß i net. Grün is gelber als blau. Stimmt doch net ganz. Stimmt schon ganz. Der Bazi, oh, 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 i glaub, es geht los. Ah, ja, laden 15 Sekunden, die kenne mer noch schnell unterbrücken. Kann i noch irgendwas lesen dabei? Der Memes Maximus spielt, wirst du Elden Ring spielen? Mister Maximus, Elden Ring is des von mir meist erwartetste Spiel des Jahres bis jetzt. Selbstverständlich werd i Elden Ring spielen und do bin i am Überlegen, ob i mir a Woch frei nemm und jeden Tag stream. So, mir sind back in the business, Alter. Back in the fucking business. So, wie war's denn jetzt eigentlich mit einmal so einem Wolfsteak? Was hält man da davon eigentlich? Was hält man eigentlich von dem Wolfsteak? Unser Feuer is ausgegangen. Was hält man vom Wolfsteak? Jetzt gehen mer erst einmal da auf. Oh, da vorne sind schon wieder Zombies. Oh, da is ein ganzer Batzen Zombies. Sind die Leichen von die Wolf noch da? Nö. Na, des is schade, dass die despawnen. Die hätten jetzt a bissel Fleisch abgeworfen, aber sie brauchen mer sowieso net, hab i gespannt. Ja, keine Ahnung, was mer jetzt tun. Jetzt schleichen mer da noch a bissel umeinander, tät i sagen, laden mer unser Magazin noch und dann is Halligalli, Kasalla, Alter. Kasalla! Da macht der Lee a bissel Kasalla! Kasalla Lee! So, wie tun mer des? Da sitzen mer uns da in den Stein ein. Des wird schon gut gehen dann. Da tarnen mer uns, ja. Um sich im Busch zu tarnen, musst du zum Busch werden. Zitat Lee Gone, 2020. Da is des Magazin raus. Jawohl, tausch. Wieso kann i jetzt? Ja, geht doch. Machen mer des Ding, nimmst du des in die Hand. Hammer mir, ja, mir hammer noch Munition, mir hammer noch Schuss für unser M16, die laden mer jetzt natürlich geschmeidig noch. Mir hammer 15 Schuss verbraucht, oder? Und wieder ein volles Magazin für die M16, jawohl. Bitte einmal nachladen. Los geht's. Dann nimmt er automatisch des größte Magazin. Is des so? Nimmt er automatisch, i hab jetzt drei Magazine, zwei 10er und ein 30er, und nimmt er automatisch die größten Magazine oder wie verhält sich des? I hoff, dass er des tut. So, i weiß jetzt aa net, jetzt checken mer mal die Himmelsrichtung, Alter, und checken mer mal die Map, aber da müssen mer uns erst wieder im Busch einsitzen. Ja, um im Busch zu verschwinden, musst du zum Busch werden. So. Kann man da eigentlich die Himmelsrichtung lesen? Ja, kann man. Okay. Also da is straight Süden. Was sagt Map? Was is denn das da? Pick a Username. Bin Pro Gamer, ich brauch kein Username. Ah ja, mir san direkt da. Ja, in dene drei komischen, das san die komischen, tu mich einizoomen, das san die komischen Rampen da, bla bla bla. Und jetzt gehn mir mal nach Südwesten, aber in diese Military Base. Und schauen mir, was passiert. So schaut's aus. Hashtag Map! So. Ruhe is. Außerzoomen. Los geht's. Ah, scheiße, was haben mir gesagt? Südwesten. Nochmal den da. Diese Richtung. Und los geht's. So, M16 außer, mit der haben mir jetzt auch ein paar Übungsschuss abgegeben. Freut sich, damit nix passiert, ne? Und Zombies haben mir alle da oben auf einen Haufen gepullt. Ah ja, da oben seh ich jetzt Military Base schon. Und dann luren mir da einmal durch, ich weiß es auch nicht. Herr Schropp, welcome to the squad. Habe die Ehre zurück. Merci für deine, oh, 17 Monate, glaub ich. Only Snake. Jawohl, erst einmal aus der Kirche austreten. 25 Euro mehrere Monate zum Biere nachschmeißen. Da is besser aufgehoben. Ausnahmsweise muss ich dir da einmal recht geben. Es ist weniger sinnlos dem Idioten aus dem Internet gegeben als der Kirche. Vielen Dank. Ich hoff, ich hab keine übersehen. Nein, hab ich nicht. So, jetzt halt. M4 suchen. Ja, das können mir natürlich auch machen. Also keine Ahnung, wenn da keiner da is, ein M4 mit ein paar Attachments und mit einem Red Dot, das wär halt geil. Ja, weil diese Kimmy und Korn-Scheiße von der M16, die hasse ich in jedem Spiel. In jedem. Die hasse ich in PUBG, die hasse ich in Arma, die hasse ich in Call of Duty, die hasse ich überall. Ja, furchtbar, furchtbare Iron Sights. Ganz furchtbar schlimm. Ein bissel leise sein, ein bissel lauschen. Ja, nix, ja, keine Steps, ich seh nix. Eine tote Hose da. Wenn's finster is, brauchst du nicht zum Fighten gehen. Ich weiß es auch nicht. Muss mal Tag werden. Und die Leute müssen ja aus dem Süden auch irgendwo kommen. Wenn da jemand herkommt. Ich weiß es auch nicht. Dann looten mir halt. Ich weiß es auch nicht, was ich da seh. Lass mich mal in Ruhe, Alter. Gibt's da was? Ich seh nix. Also ich seh schon was, aber das is bloß irgendwie ein Taschenlampenscheiß, den braucht keine Sau. Ja, keine Ahnung, dann looten mir. Keine Ahnung! Ich weiß nicht, wie ich's noch herausfordern soll, Leute. Ich weiß es nicht. Der Legon hat absolutäre Narrenfreiheit. Wenn in Teasy Military einsteppt, dann is das ei. Das is ei, kompromisslos. Das is ei, da stellt keiner Fragen. Und alle laufen automatisch davon. Ich soll jetzt da sagen dazu. Haben mir da 20 Schuss LAR-Magazin. Wir haben auch nicht viel Platz in dem Ding. Was haben mir da? Ein Halfter. Kann man den in einen Gürtel einbauen? Wieso kann ich den nicht in einen Gürtel einbauen? Ha! Halfter, haben mir nicht eine Knarre? Kann man das in den Halfter einsteppen? Ah! Ja, easy, Alter. Easy, und schon haben mir wieder ein bissel einen Platz zum Kas looten. Also mir jetzt gern mitten in der Military Base erst mal was essen. Am Tag nackert durchs Airfield. War eigentlich auch eine Idee. Ja, da können mir ja auch noch runterschauen. Zeit haben mir genug. Aber es müsste halt Tag werden, weil da is keine alte Nudel, Alter. Tu mir jetzt haut er erst einmal das Health Stack ins Maul, damit nix passiert. So, dann M16 aus, weiter geht's. Mund putzen, weiter geht's. Ah, da haben schon die ersten Zombie-Seppen. Schauen mir vielleicht von da, was drin liegt. Da liegt irgendwas am Tisch, aber ich glaube, es ist ein Kleidungsstück. Brauchen mir nicht. Ich hab jetzt da auch keinen Bock, dass mir da wieder 25 Zombies nachlaufen. Was mir auch noch schnell da können, is Ich hör einen Zombie jetzt, ja? Ich hoff, dass die Lautstärken so gut und einigermaßen verständlich is. Ja, es ist so eiskalt ins Zelt eingegangen. Ich hoff, dass die Grafik passt, dass man das erkennt, dass der Zombie da mitten im Zelt steht. Kann man da durchschießen? Waffe reparieren? Eigentlich gar keine so schlechte Idee. Ist da irgendwas kaputt? Oh, die ist tatsächlich beschädigt schon. Ja, mal die Waffen reparieren, währenddessen der Zombie da drin umeinander steppt. Warum auch nicht, oder? Kann man machen. Kann man machen. Berechtigter Einwand. Wie schaut unser M16 aus? Muss man auch mal checken. Check die M16, Brudi. Die ist abgenutzt. Und wie ist unser Scharfschützengewehr beieinander? Auch abgenutzt. Ja, mehr geht nicht. Mehr ist nicht drinnen. Sauf jetzt was. Sollen mir mal was saufen? Ich weiß nicht, unser Essen und Trinken geht eh steil nach oben. Ah, es kocht die Health Stack regelt, Brudi. Oh shit, da hinten ist ein Zombie-Sepp. Da was drin, was man brauchen kann? Kenn doch nix. Ja, wie lame is denn das? Wo sind denn alle? Hallo, der Ligon war jetzt ready to Prügel verteilen. Ich würd gern die Prügel. Die Prügel, Alter. Haben mir da drin? Ja, Munition schütten mir mal ein, ob mir's brauchen oder nicht. Schauen wir. Oh! Taktischer. Oh! Visier kann ma schon mal mitnehmen. Wer weiß, ob das vielleicht schöner ist. Ich bin wieder gekommen, also bam. Dann machen wir ein bissel Schleier. Was ist das? Ne? Ja, weiß ich nicht. Müssen wir ins Airfield gehen. Weiß ich nicht, vielleicht da was los. Da ist nix los. Da schießt keiner, schorstelt keiner. Nobody give a shit. Nobody gives shit, Alter. Weiß ich nicht, was soll man da? Helm auf, wie soll man Helm aufsetzen? Aber mir gefällt mein Fischerhut. Aber was ist, der Helm hilft einen Scheißdreck. Soll man Helm aufsetzen? Ich weiß es nicht. Gehen wir Airfield. Ja, es scheint schon wieder so ein bissel zu dämmern. Also ich glaub, es wird ein bissel heller. Bin mir nicht sicher. Sitzen wir jetzt da hinter das Dixi-Klo? Irgendwann muss ja mal jemand zum Scheißen. Ich weiß es nicht. Ja, für einen Helm. Ja gut, dann holen wir uns einen Helm. Muss ich bloß noch wieder rausfinden, wo er war. Ich glaub, in dem Zelt da drin. Dann verlieren wir aber unseren Fischerhagel. Aber ich fürcht, den brauchen wir heut nicht mehr. Ah, da gehen wir rein. Das haben wir den Helm her. Der ist makellos. Ah, stabil, Alter. Stabil. Immer. Ja, dann verpissen wir uns ins Airfield. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß nicht, wo sind denn alle? Letzte Woche haben sie mal angeschossen, wie die Behinderten. Ich mag auch mitschießen jetzt. Grütze, Nalfeier, Himmel, Sackel, Zement, 15 Mal in die Fotzen geschissen. So, Map vorbereiten. Um zum Christbaum zu werden, musst du in den Christbaum stellen. So, wo müssen wir hin? Da gibt's nix, da ist keiner. Da müssen wir wieder. Alter, ist das weit. Das ist ja voll behindert. Südosten. Wer ist fürs Airfield? Hand hoch. Alles looten. Brauch nicht looten. Letzte Woche hast du einem ins Gnack geschossen. Ja, hab ich. Hand hoch. Das ist soweit. M4, hier, Hand hoch, Map, looten. Du hast aber nicht gescheit geloot. Der Lootlapperl Franz wird nicht stolz auf dich. Da hat er nicht ganz unrecht. Ja, da hat er nicht ganz unrecht. Dann looten wir uns jetzt da zumindest halbert durch. Ja, halbert. Wir schießen ein paar Zombie in den Kopf ein. Hey, vielleicht kommt in der Zeit auch noch jemand. Ja, kann ja, alles möglich. Alles ist möglich. Alles ist möglich. Vielleicht finden wir noch eine M4. Wer weiß. Das ist sowieso wurscht. Die kann ich nicht schießen damit. Potato Aim, da versag ich wieder. So, was ist da drin? Haben wir da was drin? Nein, doch, da. P178 Silber, ich glaub, das geht nicht auf keine Waffen von mir auf. Schauen wir alle Zeit da. Ich weiß auch nicht, was ich da sehe. Gehen wir mal, ich weiß nicht, schießt mir mal in den Kopf rein. Kann man da von hinten in den Kopf treffen? Ich weiß nicht. Nein, tu ich nicht. Oh, Scheiße. Mistakes were made. Ja, zwei hat's erwischt. Zwei hat's erwischt, das muss klar. Was haben wir da? ABC-Kapuze. Mach ich nicht. M4A1 Schienenhandschutz. Ja, das ist schon mal ein Anfang. Das ist schon mal ein Anfang, ist schon mal ein Anfang von einem M4-Attachment und Build. So, weiter geht's. Was haben wir da oben? Was in Gottes Namen 30 ist denn das? Dosenspeck, Alter, den nehm ich mit, den kann ich nicht liegen lassen. Bist du deppert, der wird bloß schlecht. Der wird bloß schlecht. So, hier ein Zombie da oben grölen. Wo? Zombie-Gröl. Alter. Ah, gleich ausschalten. Ja, gar nicht lang umeinander. Du, der mir gar nicht lang umeinander. Was haben wir da? Schon wieder Dosenspeck! Hallo, ist es eine Militärbase oder bin ich, weiß ich nicht. In der Tafel! Nur die Ruhe. Jetzt gehen wir da oben noch auf in die Zeit, das muss schon gelangen, Alter. Ah! Ah! Map! Ah! Map, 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 Map. Ich kann euch beruhigen, ich hab nur Dosenspeck gefunden. Entschuldigung. Scheißdrecks-Map, Alter. Ich muss einen Timer einbauen, die sich automatisch nach 30 Sekunden entfernt. Ja, vielleicht der, ne? Das soll jetzt eigentlich High-End-Loot geben und kein Dosenspeck. Was liegt da? Ja, Mun nehmen wir mit. Mun kann man brauchen, das können wir, oh, da ist ein Zombie-Bert. Zombie-Bert kriegt da in die Zeit geschossen. Was haben wir da? Eine Bomberjacken, Alter! Bomberjacken? Na, Bomberjacken mag ich nicht. Dann, einfach weil wir's können. Ah, Kapuzen brauchen wir nicht. So, wie schauen wir aus? Was ist mit dem da draußen? Hab dich schon der Loot, du Penner! Ha? Eine in Dates. Du Grattler, du. Gleich mal nachladen, mir nichts passiert. So ist, ja. Ja, gleich mal nachladen. Ich hör nämlich da noch 15 Zombie-Zipfel umeinander pulvern da draußen. So, Pistolen aus, ne? Mit der Pistolen, wenn halt ein anderer Spieler kommt, sind wir total aufgeschmissen. Da ist halt, da brauch ich gar nicht schießen anfangen. Da kann ich mir einfach am Boden legen und das Rollen anfangen. Ah, da ist Rollkommando-Zeit. Hashtag Rollkommando! Da, wo ist, da ist noch einer. Penner. Fotzengrober. Was haben wir jetzt da was? Kampfhandschuhe. Hammer da, verpackte, panzerbrechende Kackmun. Oh, dem werren mer zwo verpassen müssen. Oh, hat zwo gfressen. Hat en Helm auf. So, grüß Gott beinand. Gibt's da was herin? Da liegt a kleine Munition. Oh, 5,56, das kannt für unser M16 sei, die kann ma brache. Ware ma da schon drin? Ja, da ware ma schon drin. Da links noch irgendwas. Ja, wenn i da halt mitten am Fleeger umeinander gurk, gell, dann seht ma halt aa Gott und die Welt von draußen. Einfach N-Visier. Des hammer schon mal gehabt, das bringt uns en Scheißdreck. Das bringt uns en Scheißdreck, Alter! Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding! Oh, was hammer da? 20 Schuss Larum, nemme mer's einmal mit, weil ich weiß nicht, was das ist, das schauen wir uns dann danach an. Schauen wir uns danach an, was das ist. Ja, aber der Loot ist doch nicht so geil, gell? Keine einzige Waffe. Also keine einzige, nicht einmal irgendwie, keine Ahnung, ein MP5 oder irgendwas. Also irgendwas halt einfach. Weiß jetzt aa nicht, da weiß ich nicht, kann ich mich locker ausziehen und, oh, da ist einer, muss man aufpassen. Die pull ich jetzt ungern. M4 wo? M4 wo? Vielleicht hat er aa nicht dabei, weiß nicht. Von hinten ins Gesicht, Alter. Oh, wie? Hab ich Ladehemmung? Alter, ich hab Ladehemmung. Jetzt hat er's einfach gekriegt. Jetzt hat er's einfach gekriegt. Dann schieß ich ihm jetzt von hinten ins Gnack, ey. Ja? Kinder, dann müssen wir gehen. Das hilft nicht. Da kommt keiner, da schießt keiner. LeBron ist wieder der Einzige, der die Gackerl in the Pants hat, dass er da durchlugt. Ich weiß aa nicht, was da schon wieder los ist mit den Leuten. Mach halt einen Suizid-Move, schreibt er. Weiß nicht, was schaut denn das aus für die, was ich da tue? Ich hab ein Feuer mitten in der Military Base angezündet. Mehr geht nicht. Mehr ist nicht möglich. Müssen wir ins Military, es hilft nicht. Ins Airfield. Jetzt wird's hell. Ja, langsam, ich hab schon, weiß nicht. Ich hab nicht so den Eindruck, dass, kann nicht sagen, ob's heller wird oder nicht. Der Uhu pfeift auch noch. Weiß jetzt auch nicht. Wir müssen auf alle Fälle nach rechts und nach Südosten ins Airfield. Das hilft uns nix. Da waren wir schon, da haben bloß die geschissenen Taschenlampen drin, hilft uns alles ein Scheißdreck. Hilft uns alles ein Scheißdreck. Ja, Kinder. Also, F11, was so, na, das ist ja voll lame. Das ist ja voll lame. Südosten, ab ins Airfield. Kinder, da bleibt uns nix anderes übrig. Ich weiß, also, ich hab nicht sauber gelootet, ich weiß, aber es gelangt. Achtung, Bären, wenn's Richtung Airfield gehst. Ja, das klingt doch nach einer vernünftigen Herausforderung, so ein Bär. Oder? Was sagt's ihr? Sollen wir, der Ligon hätt schon gern den Titel Bärenjäger. Jetzt hätt ich fast Bärenjude gesagt. Was sagt denn die Map? Also wirklich, warte mal. Zack, zack. Wirklich von, wir haben da herum, an dem kleinen runden Punkt und wirklich 45 Grad fast leicht, ja, wirklich 45 Grad runter Richtung Airfield. Alles andere macht überhaupt keinen Sinn. Alles andere macht keinen Sinn. Vielleicht ist bis dahin hell, ich weiß es auch nicht. Leute, es tut mir so leid, ich wollt wirklich Action präsentieren, aber die Leute scheißen sich in die Hosen, wenn's finster wird, offensichtlich. Was wir jetzt einmal tun können, ist, jetzt essen wir mal ein Hellsteak. Wir haben so viel Hellsteaks, und saufen wir mal ein bisschen einfach die nächste Stadt, ja, oder so. An der müssen wir sowieso vorbei. Chamäleon, der Bärentöter, ja. Die tät ich ihm gern verleihen, den Titel. Sag ich dir, wie es ist. Ich weiß zwar nicht, wie viel Schuss das der braucht, aber vermutlich alle. Kann ich mir vorstellen. Ja. Und dann genehmigen wir uns noch so ein Flascherl. Der Bärenerlieger. Die trinken wir jetzt aber bloß halb raus, das muss gelangen. Kaliber 12 Slugs taten regeln. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Du könntest ein M16-Magazin in den Busch legen. Wir haben ja da ja eins, oder? Warte mal, wir haben doch da Magazine aufgeklaubt. Was ist denn das für ein Schund? Wo hat sich denn das Zeug wieder versteckt? Hab ich's mir doch. Warum haben wir da drin eine Feldweste? Müssen wir die Jägerwesten ablegen, das hilft uns alles nix. Tut Feldweste her. Feldweste. Feldweste ist der Shit. Sagen, was möchtest du? Die haben wir Granaten gleich mit da rein, die kann ich eh nicht werfen, ich sag das, wie es ist. Jetzt können wir zur Feier des Tages, wenn wir wirklich nicht sterben im Airfield, können wir das gerne mal ausprobieren. Warum ich das alles einzeln umziehe, ich weiß, wenn du doppelklickst, is des Zeig alles uff eemol do drin, des is mir awwer scheißegal. I hab des do gern geordnet. Ah, aus, Schluss, Amen. Boah, des komische PS1-Zielführung, des braucht aa kee alte Sau. Un dann hammer do noch Munition un do noch Munition. I glaab, die kemmer zwar zu drei Viertel net brauche, awwer egal. Gummihandschuh brauche mer aa, um ehrlich zum sei, nimmer. Des M4-Teil, mein Gott, loss mer drin, scheißegal. Die Jägerbestie hat mehr Slots. Ja, des stimmt. Awwer sie is abgenutzt. Un die is durchnässt. Un i mag liewer die durchnässte. So. Jetzt schaue mer mol, was des Magazin do kann. Hier, tauschen. Tu mol, tu mol. Oh, jetzt krieg i den Topf nimmer eini. Ah, den Topf, wennst net eikriegst, hast verschissen. Wo hab i jetzt den Topf eigentlich hergeholt? Wo hab i den Topf? Scheiße, muss i den Topf widder nemme. Verdammt! Jetzt krieg i den Topf nimmer eini! Ah! Schmeiß des M4-Scheißdrum weg! Braucht kee Sau! Pro-Gamer, i brauch kee M4. Wenn mer do uff, wie viel Slots braucht denn der scheiß Topf, Alter? Bist du behindert? Jetzt halt. Geht doch. Weiter geht's. Is des dann e Grizzlybär? I glaab schon. Pfeffer! 15 sind 2 un du weißt, des hab i drüber, wie steht die Lage? Du, i hab alles getan, um do en Fight außerzumkitzeln, awwer keiner wollt. Sind alle weg. Es is finster, zwei Schiss, mir haben fünf Wölfe erschossen, 20 Zombies umeinander ballert wie die Behinderten. Un ja. Fleisch in den Topf. Ja, des is vielleicht gar kee so e unfassbar schlechte Idee. Des kemmer unterm Laufe mol mache. Dann is vielleicht do nur der gute Scheiß drin. Der gute Stissel. Der gute Schissel. Gute Schissel-Stissel. So, besser. Also, hat e gute Idee gehat. Wer war des? Der Patrick M2T. Den i awwer net gscheit lesen kann, weil er so e komisches Königsblau im Namen hat, bei mir zumindest im Chat, dass i net seh. Gasmaskenfilter weg. Ja, do hast du aa widder recht. Schmeiß en weg, den Schund. Gummihandschuh brauche mer aa net. Schmeiß weg den Schund. Ja, was do, der Dosenspeck, der bleibt. Ja? Müsse mer, ja, so. Ja, mache mer en Vollsprint. Hau den Vollsprint rein. Hau do en Speck eini. Brauche mer net. Hammer Hellsteaks. Un die, glaab i, gängen irgendwann kaputt. Pfeffer, merci übrigens an derer Stell. 15 sind 2, du weißt des. Mir wollten mer wirklich schlägern. Jetzt sind mer uff em Weg ins Airfield. Un schaue mer mol, ob do was geht. Awwer i hab so e bissel den Eindruck, des war letztes Mol aa so, do war mer aa im Airfield un dann is finster worre un dann hast du uff eemol nix mehr gehört. Ja, wenn's finster is, dann hauen die Leit ab. I weiß es aa net. Mir haben uff em prappelvollen Server, Warteschlange Position war 12 am Anfang. Keine Ahnung. I wollt wirklich schlägern, awwer die Leit wollten einfach net. Ja, weil mer legt sich aa net so leichtfertig mit em Chamäleon an, der gern mol im Moment, drei, zwei, eins und ich bin ein Christbaum jetzt. So, Schluss. Okay. Patrick M2T, bleh, so besser, viel besser. Ah, der nächste is der Pickle Rick, den kann i aa net gscheit lesen. Do muss i awwer schauen, des werd die 87 Johr alt. Klamotten ausringen. Ach, geh weiter, des is mir wurscht. Mir wurscht. Dann werre mer halt krank, mir haben Multivitamintabletten, mir sind unbesiegbar, Alter. Sind mer unbesiegbar, sag dir i. Do unten haben mer uff alle Fälle schon e bissel Zivilisation gsehn. Un wenn mer do emol ankommen irgendwo in so em Gebäude, dann hocken mer uns emol eini, dann schauen mer, wo mer sind. Dann werre mer so emol. El Gott, i hab übersehn. Hilfst du mir, den Schweinebärmann zu... The Man Bear Pig. Schnurzelpurzelchen, die hab i aa schon lang nimmer gelesen. Habe die Ehre, i schau mer grad die annern 16 Teile von DayZ an. Wollt bloß mol kurz Servus. Des is a long story. Have fun, Schnurzelpurzelchen. Danke dir. So. Was kannt jetzt des do für e Stadt sei? I weiß es net. Do war widder e Bahnhof vorn. Vorn jetzt wahrscheinlich gleich widder Zombie-Trotteln. Unterm Laufe widder, des nervt. Es wär mol geil, wenn mer e paar mehr Magazine für die MK2 do hätten, weil des nervt echt, do nach alle fünf Schuss do den Scheiß nachladen. So. Dann dun mer des widder weg. I darf des net alle do in Ding, mir haben ja extra, mir haben ja en Gürtel, wo is denn der Gürtel mit em Halfter, do wo mer des extra einischirmen kennen. Un dann, wenn mer uff R oben bleiben, soll er eigentlich... Wieso? Jetzt hat er die Kugel weg! Wieso ladt denn jetzt des Magazin net noch? Wieso tut er denn jetzt Kugeln einzeln rein? Bist du völlig... Ach, mir haben des Magazin ausgeladt, ich Trottel. I bin e wenig behindert, Entschuldigung. Des is übrigens e super Tipp gewesen, dass mer, wenn mer des Magazin in der Hand hat un Patronen irgendwo drin, im Rucksack, im Popo, Nagelkiste, dass mer uff R drückt un dann ladt er der automatisch nach. Des war e guter Tipp. Der hat sehr viel geholfen. Very, very useful. So, jetzt schauen mer mol, wo mer mir do sei kennten. Map! Mir haben do. Mir hammer do straight obberglaufe. Oh, do war a Bär gewesen, aber mir hammer koan gheert, do hätt aa aner sei kenne. Dann hammer do, glaub i, über die Straß drüber, ha? Kann's des hiegeh? Ja, und dann, glaub i, san mir genau do. Do kann's Kieh geben, Autos und do is so a kleine Schupfe. Und jetzt, wenn mir do weitergehen, san mir noch, was? Topolniki. Und dann gehen mir straight weiter und entert mir genauso vom Norden aus auf den Berg zu, vom Norden aus wieder das Airfield und gehen mir komplett durch, weil's mir jetzt scheißegal is. Bis dahin wird's vielleicht aa einigermaßen hell. Map! Is schon wieder fort. Hab schon dran denkt. Hab schon dran denkt, Kinder, derzeit net obi. Mal außer mit dem Kompass. Schauen mir mal nach, was do is. Südosten is, passt schon. So, Topolinki, Topolinki, voll Sprinti. Was is do? Geil! Kauz, Kruzifix, was schleichst denn du schon wieder in der Finstern umeinander? Schmatzerl, was? Schmatzerl konkret. Das weiß ich nicht. Ich habe leider keinen Einfluss auf den Tagesrhythmus des Spiels. I'm sorry. Ich habe getan, was ich konnte. Aber leider Gottes haben wir uns eingeloggt und es war Nacht. Und finsterer als draußen. Merci dir. Ja, vielleicht steppt er in. Ich hör keine Schuss, kein gar nix. Is der Server tot oder was? Weiß ich net. Soll ich mal, ja, la, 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 und in die Luft aufschießen, dass jemand kommt? Ich weiß es aa net. Ich weiß es aa net. Hashtag Kelchhuhr. Richtig, richtig erkannt, Herr Weedflair. Richtig erkannt. Freier schreibt, verpasst. Was hab ich verpasst? Zifix? Verpaat. Was hab ich verpasst? Hab ich was verpasst? Ah, ich kann net anders. Ich muss die komischen Scheißhausschupfen, die muss ich durchsuchen, weil ich irgendwie schon wieder lootgeil bin und weiß eigentlich gar net warum. Weil mehr equippen geht schon fast net, außer a voll equippte M4 mit fünf Magazine und 300 Schuss. Lass doch den Scheiß jetzt da liegen, Birger. Lass doch den Scheiß jetzt einmal da liegen! Du Trottel! Oder 28 Healthstacks und sucht einen Opf in der Schupfe. Ich weiß aa net, was mit dir net stimmt. No zombies so far. We are very lonesome. Chill! Lass trage! Lass trage! Wenn du das Magazin auf sechs legst und dann sechs gedrückt hältst, musst du net immer dein Menü aufmachen zum Nachladen. Nimmt er dann automatisch das Magazin aus, ne? Mal jetzt ausprobieren. Da is eh kein Magazin drin. Pass auf. Jetzt tun wir mal da auf R. Okay, und da is außer. Und wenn ich auf sechs druck, tut das außer. Und dann nimmt es tatsächlich. Und druck ich auf zwei, nimmt wieder Pistolen, druck auf R. Pro-Gamer-Move, Alter. Hab ich net gewusst, dass man das Magazin selber auf a Tasten legen kann, dass er das dann aus dem Pistolen rauszieht. Da hat sich mein Hirn aa ein bissel zu hart da, das sich selber zusammen zum Rendern, dass die theoretische Möglichkeit besteht. Ein Punkt, den ich grad gelesen hab, der Grumpy Sam, da hast du absolut recht, da hab ich grad drüber nachgedacht, mir kann man zumindest einmal die Häuser durchschauen, ob wir irgendwelche Fetzen oder irgend sowas finden für Bandagen. Weil die einzige Bandagen, die wir noch haben, die is ziemlich damaged. Stimmt überhaupt net, wir haben da a komplette, aber die is ein wenig feucht. Wie der Video wieder. So, Magazin tun wir auf sieben. Ich hab leider bloß sechs Tasten aktuell an meiner Maus dran. Da daten aa 12 gehen, aber die brauch ich so selten. Da tun wir das an, mit dem wir da ein bissel umeinander gurken, wird schon passen. Wird uns schon keiner sehen. Du, der Lee Braun, der tut sich da net awwe. Wo is denn jetzt das hin? Was wollt ich denn jetzt? Das wollt ich aa noch anschauen. Was is denn da für Mun drin? Tu mir Magazin leeren. Magazin leeren. Und vorn looten wir kurz durch die Häuser durch und dann ab nach hinten, durch den Wald und ab ins Ding. 308er Win-Munition. Braucht kein Mensch. Schmeiß weg. Schmeiß weg. So. Einfach. Hirschi, habe die Ehre, dann nimm's viel Spaß damit, alles fit. Digging und Lee Gone heißt immer noch Chinesenbraten. Hirschi, merci dir. Trudi, nachts is nur in da Pfaffenhosen finsterer. Ja, ja, da is immer recht finster da drin. Und feucht, ab und zu einmal. Net, warum? Warum net, Alter? Weg mit dem Scheiß. Braucht kein Mensch. Weg mit dem Dreck. Weg mit dem Dreck, Lili! Ruhe is! Scheiße, braucht keine Sau. Außerdem brauchen wir das Magazin in die Stauen, hat sowieso schon lang gefehlt. So, Anzughose. Jawohl. Tauschen. Kombinieren. Stofffetzen herstellen. Kräutertinktur drauf. Easy. Bist du völlig besoffen? Zweite Rate fürs Traumtelefon. Kostet gebraucht ungefähr 100. Ihr seid lauter Besoffene. Ihr glaubt's net wirklich selber, dass ich 100 Euro fürs Traumtelefon ausgib. Und mich dann aber im gleichen Atemzug über die Kirche beschwer, dass irgendwelche Idioten der Kirche Geld in den Arsch schieben. Wobei das Traumtelefon wahrscheinlich eine bessere Investition ist als Kirchegeld, ja. Okay. Der Hut. Brauchen wir den Hut? Brauchen wir den Hut? Brauchen wir den Hut? Kinder, brauchen wir den Hut? Oder brauchen wir den Hut? Brauchen wir den Hut oder brauchen wir den Hut? Damit Leute wissen, wo sie hinschießen sollen. Oh, da seh ich aber sehr viel Neins. Oh, da seh ich diesmal mehr Neins. Ah, okay, ich lenke ein, setze den Helm wieder auf. Aber wir dürfen auch unsere Stofffetzen nicht vergessen. Mann, jetzt die Stofffetzen nicht. Ich hab doch grad noch, na, da eins. Hab ich mehrere Stofffetzen? Nein. In die Hand, Kräutertinktur drauf, desinfizieren. Haben wir uns früher ein wenig. Freust dich ein wenig. Ja, im Ligon ist ein bisschen warm. So, damit ist unser Soll erfüllt. Ab ins... Oh, Zombie-Seppen. Da haben wir auf alle Fälle die Zombie-Seppen. Oh shit. Hey Oma! Oh, shit, hätte ich fast noch mit der falschen Waffe reingeschossen. Da bin ich Pistole raus, bist du besoffen, ey. Ja, jetzt haben wir noch Knackschuss für die Oma. Oh shit. Und jetzt lieber Abflug. Freier, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön, ein 50er ist zu viel, Alter. Und bitte, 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 bitte nötigt's mich nicht, so einen, wirklich, wirklich für einen 3-Minuten-Witz 100, über, es kostet mehr wie 100 Euro. Da bin ich mir sicher, dass ich mehr wie 100 Euro zahle. Dass ich das Geld so aus dem Fenster wirf. Auf meiner Haustürklingel steht Gott sei Dank nicht Winkler, sonst da das. Ja, da ist mir lieber, weißt, da ziehst du das lieber zurück. Kann ich nur verstehen dann. Aber bitte, bitte nicht. Waffe wechseln? Wieso Waffe wechseln? Zu was denn Waffe wechseln? Leute, ihr lenkt mich schon wieder so stark ab, dass wenn jetzt da der erste Spieler kommt, der grinst sich eins. Geil, Biffy. Schöne Hannibal-Masken hat er auf, der Heckenjumper, ja, ja. Da ist er besser tarnt. Ja, es gibt 10 Prozent auf Camouflage, wie ich gehört. In welche Richtung müssen wir überhaupt? Ja, haben wir schon richtig. Also, eine in den Wald. Es soll halt eigentlich langsam bald einmal hell werden. Ich weiß jetzt auch nicht. Sidewinder. Viel Grüße aus der Oberpfalz, 4000 km/h Gegner incoming. Aber ich glaub eher, dass der 4000 km/h Gegner jetzt dann gleich kommt im Airfield. Da werden wir nämlich durchsteppen, mittendurch, da werden wir doch den erst einmal auf einen, was ist denn? 80 Euro in Landshut. Habe die Ehre, Wurst ist denn dein Lieblingslied? Du, da gibt's mehrere. Ich hör schon so lange Musik in meinem Leben. Kann ich nicht sagen. Einiges. Baumi Olli! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Leider Gottes ist Musik nicht da, sonst sing's dir ich vor. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom, na, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Falls du jetzt gerade ans Hirn gelangst und fragst, what the fuck was this? Ja, weiß ich nicht so genau. Kann ich nicht erklären, ne? Kann ich nicht erklären, das ist eine lange Geschichte. So, wir haben wieder mal eine Tour durch den Wald vor uns. Ihr werdet nichts sehen außer einem verbatzten Scheißdreck. Es tut mir leid, aber ich mach einen Vollsprint, okay? Tim Bürger! Da hast du mal wieder ein bisschen Geld. Na! 24 Monate Mitglied. Ja, und die kosten halt auch was! Was tut denn? Und wie immer ewig dankbar dafür, dass du, egal was ich durchmach, mich zum Lachen bringst. Herr Bürger! Schell nicht hängen lassen, was da los ist, geht mich nix an. Ich rate mal pauschal ins Blaue hinein. Ich hoff, es ist bloß das, in Anführungsstrichen. Andere Mans haben auch schöne Töchter. Die Weisheit des Tages. Dankeschön. Das ist egal. Ich hoff, ich bring dich auch zum Lachen, wenn du keine 10 umeinander schmeißt. Okay? So. Verbatzter Scheißdreck. Mister Playlex, das ist erkannt. Ich kann mir nicht vorstellen, dass ihr da irgendwas seht. Ich schau mir ja den Stream in der letzten Zeit zumindest einmal so 5 bis 10 Minuten. Jetzt haben wir da an einer Kreuzung, Alter. Where the fuck are we? Ah, da ist eine Landkarte. Schauen wir da mal nach, wo wir sind. Oh, was liegt da? Jägerhosen. Alter, Jägerhosen. Ah, do schau hi. Hammer net weit. Pass auf, do. Hey, Map! Wo ist Map? Ingame Map! Hammer nimmer weit. Aber jetzt müssen mer e Stickerl weiter östlich. Ja, do, wo der weiße Punkt ist, müssen mer hi. Bissel weiter östlich als südlich. Was mer noch schnell checken kannten. Rucksack, oh, der Rucksack ist demoliert. So, war schon lang. Hosen ist nass, das ist mir wurscht. Jägerjacken, Jacken, Joppen. No, ist alles durchnässt, gell? Alles ist durchnässt. Naja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht, Alter. Ist ja wurscht. Richtung. Bist du deppert? Schreibe die, oh Baum des Waldes. What is your wisdom? Ja, okay. So, mehr Osten als Süden. Der Baum wollt's wissen. Er hat mir mitgeteilt, dreh um. I will Lee fucking gone. AKA me fucking Leon. Was soll ich machen? Ich hab die Leit PvP versprochen, ich tät ihnen gern PvP geben, aber wenn die Leit alle davonlaufen, kann ich ihnen net helfen. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Andi! Andere Töchter haben auch schöne Mams. Mir wär ja fast ausgerutscht, andere Mams haben auch schöne Depf. Oh mein Gott. Wuldsau! Eine im Popo? Ah, da läuft's. Ich seh's genau, Alter. Ich hab mich schon mal angekündigt, damit nichts passiert, Alter. Das ungeschriebene Gesetz besagt, wenn da e Wuldsau ist, eine im Popo! Hat leider net getötet. Hab ich mir schon gedacht. Der gepflegte Headshot, sauberer Knackschuss. Scheiß auf die Sau, Alter. Total wurscht, Alter. Wir haben so viel gefressen, das ist total, total, total wurscht. Hauptsach die Leut wissen, dass wir kennen. Ah, aus welcher Richtung und überhaupt und sowieso. Wo gehen wir hin? Da lang. Hashtag Leone. Oh, das Airfield ist in Reichweite. Okay, so, außer mit der M16, los geht's. So, Kinder, Laserkrieg. Was, der Gatschi ist traurig, weil du deine Donation vergessen hast. Wo? Da muss ich jetzt leider enttäuschen, ich kann jetzt da grad, ja, ich helft net. Muss ich nachschauen. Wer, wo, wo? Anderl, das Schönste ist doch eh immer dei Gesicht. Hashtag no. Bürgersepp, merci, oh Gott, wie weit muss ich da jetzt runterscrollen? Wie weit, wo? Wo? Ich sag das auch gleich schon, wenn in der Donation net der Name Datschi drinsteht, werd ich ihn halt einfach auch net finden. Ich sag das, wie es ist. Rössler, Mesh, Raiden, vor einer Stunde, Jerry, Armin, Tobi. Da heißt keiner Datschi. Ich kann da net, was soll ich machen? Skybiffy, Sidewinder, Herr Bayer, schönen guten Abend, friss oder stirb, Hashtag Map! Den, glaub ich, hab ich übersehen. Martin, Bussi aufs Nussi. Freier hab ich net übersehen, Hirschi hab ich net übersehen, Trudi hab ich net übersehen. Ich weiß net, was soll ich machen? Es tut mir leid, Datschi, Donation noticed. Merci dir. Aber jetzt müssen wir hier Airfield. Endlich wird's hell, jetzt wird geschossen. Ja, stimmt, da hinten geht die Sonne auf langsam. Das ist wahr. Da muss jetzt schon was gehen. Ah, werden wir jetzt schon irgend so einen Hamperer, werden wir schon finden. Tust du mir die Hamperer her jetzt da. So, die Frage ist jetzt, jetzt gehen wir mal da am Berg, einen Hugel, am Bugel auf, Hugel und Bugel. Hugel und Bugel! Und dann verteilen wir hier mal die fetten Headshots. So, was wir auch mal in der Zwischenzeit da können. Ich weiß schon, ich könnt mir auch einen Shortcut legen, aber ist mir jetzt zu blöd. Ist mir zu blöd! So. Zack. Und Magazin wieder eine. Und was mir ein bissel, so viel Schaden macht die net, gell? Was ist, glaub ich, für ein Munitionstyp? 7,62 mal 39. Das müsst eigentlich schon sauber schäbern. Das heißt, das muss doch denselben Schaden verursachen, das Ding, wie ein scheiß Mosin, oder net? So ein scheiß Repetierer mit einer 7,62er Munde, wenn die trifft, da wichst du aus der Klappe raus. Ich weiß net. Das Facki war sehr unbeeindruckt. Gut, ich hab ihm auch in den Arsch geschossen, da kann schon mal gehen. X mal 39 ist die kürzere, Mosin hat die lange. Macht das beim Schaden in echt auch so viel aus? Ich kann das net einschätzen, keine Ahnung, ich kenn mich net aus. Aber ja, gut, wenn das Projektil natürlich mehr wiegt, macht's wahrscheinlich dadurch schon mal mehr Schaden. So, jetzt haben wir da. So, wir haben da. Nein, wir haben da. Schauen wir mal, ne? Schauen ma halt amal. Mir haben jetzt keine lang umenanner. Oh, da haben ma einen. Sehr, sehr. Hallo. Zombie müde, Zombie schlafen. Oh, noch einer. Okay, aber die. Oh, da ist auch noch einer. Okay. Bei dir? Ja. Zombies alle müde, Zombie alle schlafen. Der hat einen fetten Rucksack gehabt, ich hab's genau gesehen, aber den brauchen wir nicht. Mal 39 ist die Hülsenlänge. Längere Hülse, mehr Pulver, mehr Schaden. Ach, das ist die Hülsenlänge. Ich hab gemeint, das vom Projektil. Also das Projektilgröße, Länge. 39, das ist 39 Millimeter, dann 3,9 Zentimeter. Oder bin ich behindert? Das ist aber nicht viel. Die sind noch viel größer, die Patronen. Na gut, wenn nur die Hülse zählt und das Ding nicht dazu, keine Ahnung. War da was im Turm? Wo war was im Turm? Ja, das ist jetzt wahrscheinlich einer schlechten Grafik geschuldet. Das sind Laternen, oder Scheinwerfer, besser gesagt. Mein Problem ist jetzt grad so, dass da so viele Zombies sind, dass die, das war halt dumm. Ja, wenn ich mich verrat, weil ich Zombies triggert. Mir looten da jetzt eiskalt durch. Irgendwann schießt schon einer. Da gibt's halt auch keinen Loot nicht. Da liegt nix drin, nix. Ja, aber was soll ich mit einem Tanne? Jetzt haben wir mal was. Ein USG 45. Oh, mit einem Atok-Zielvisier. Das nehmen wir mal mit. Das, glaub ich, geht nämlich auch auf die M4 drauf. Ich kenn mich nicht aus, aber ich glaub, die haben so eine Schiene da oben, wie man immer diese Schiene da oben nennt. Und da kann man diese Attachments, alle möglichen Sachen einspannen und befestigen, also Zielvisiere und das weiß ich ein bisschen aus Tarkov. Da funktioniert das ziemlich absurd sogar. Da kann man sämtlichen Scheiß zusammenbauen. Na, solange wir keinen Zombie nicht sehen, immer die M16 raus, wer weiß. Da hat grad ordentlich was gescheppert. Das hat sich jetzt aber nicht nach einem Heli angehört. Was war das? Habt ihr das auch gehört? Das war sehr weit weg. Aber das hat richtig dumpf gescheppert. Da haben alle Türen auf. Das ist auch schon mal zum Noticen auf alle Fälle. Haben wir da am Rucksack. Wie sind die beieinander? Ach, komm. Den stellen wir auch gar nicht lang umeinander herin. Mal kurz alles überblickt. Jetzt wird's hell. Jetzt wird's hell, jetzt müssen wir uns ein wenig konzentrieren. Zombies. Mei, mach ich die Tür auf, hä? Bei sowas stirb ich dann gern. Ja, bei sowas ist normalerweise dann sofort. Und da war ein komischer Grafikglitch. Glitchy, glitchy. Nimm sie mal mit, weil's wurscht ist. Irgendein KA. 45er SCP-Mun, verpackte 5. Brauchen wir eigentlich auch nicht. Warum ist mir eigentlich immer kalt? Mir ist ja immer kalt. Was trinken müssen wir dann einmal. Trinken haben wir erschreckend wenig, gell? Trinken haben wir wirklich erschreckend wenig. Da waren wir schon drin. Zombies haben wir da relativ brauchbar gesäubert. Gehen wir mal nicht so viel geduckt umeinander, weil wenn die jemand sieht, dann sieht er die sowieso aus der Entfernung und ob's da geduckt. Oh, Sturmrucksack. Ah, ich weiß nicht. Du hast nasse Kleidung, deshalb ist der kalt. Das ist mir dann auch grad gekommen, ja. Die scheiß KA-Magazine braucht man nicht. Dann nehm ich lieber den. Haben wir da, SKS brauchen wir auch nicht. Ja, den nehmen wir mit. Den kann man brauchen. Den kann man brauchen. Oh, da hätten wir wieder einen Angler geholt. Kann man wieder switchen. Du bist halt nass. Stimmt, hab ich vergessen. Das passt schon. Ja, nix. Ja, das ist sowieso die kritischste und paranoideste Momente, wenn du aus den Gebäude rauskommst, weil wenn dir jemand sagt, dass du da reingehst, so mach's ich zumindest, dann platziere ich mich so, dass ich einen Eingang sehe. Und sobald du rauskommst, scheppert's dann. Aber gut. Da wurschtelt man uns jetzt durch. Wenn da keiner kommt, ich kann's nicht verstehen. Ich kann. Da is aa, is ein gefährlicher Raum, sag ich dir aa, wie's is. Da hab ich aa schon den einen oder anderen außergeschossen aus dem Gebäude in dem Raum herin. So is es nicht. Zumindest in der Vergangenheit irgendwann mal. Da war nix los, gell? Fucking, fucking nothing. Fucking zero, nothing, keine Schuss, kein gar nix. Na, die Notfackel nemme mer sicherheitshalber mal mit. Mit derer lauft mer nackert übers Airfield. Dann werren mer schon rausfinden, wie unverwundbar dass mer sin. So, da hinten, glaub ich, is noch ein Raum, wenn ich mich richtig erinnere. Jawohl. Ah, da is Munition. Oh, da is ein Zombie. Good day, sir. Oh, hoppala, Entschuldigung, mein Fehler. Haben wir jetzt wieder 25 Zombies triggert? Tu mir das Magazin wieder da auf 8. Da auf 8. Nimm das Magazin. Ja. Nachladen. Ducke. Geh da aus, sonst hat's die. Loh her, da loh her. Da loh her. Du, da loh her. Lili, da loh her. Da loh her. Und der Lili, weißt, ich lach so. Und der Lili lacht so. Lili! Ja, is ja lächerlich. Seh ich gar keinen, der mir her werden tät. Da schau hin. Seh ich gar keinen. Ja, Wahnsinn. Ja, das kannst du tun, was du willst. Narrenfreiheit. Ja? Lee Gone heißt übrigens übersetzt auf Englisch Narrenfreiheit. Forever and ever. You can do what the fuck you want. Ja, ja, wenn's fort bist. Ne, weiß ich nicht. Bis jetzt bin ich noch nicht fort. Tu dich nicht an. Oh shit. Du, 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 du. Nein, das war nicht gut. Haben wir den jetzt triggert? Oh, Scheiße. Oh, der Helm hat aber sauber was hergehalten, Kriminalfeier. Oh, der hat aber was, ja, schön, der hat Dosen dabei. Hat sich rentiert. So, jetzt gehen wir da rein. Dann schauen wir mal kurz, wo wir überhaupt sind, weil ich absolut keinen Plan hab. Ich sag das, wie's is. Oh, was haben wir da gefunden? Kampfstiefel, möcht ich sagen. Aber wir haben unsere Stiefel beieinander. Beschädigt. Oh, die haben sogar beschädigt. Brudi. Oder was schert denn da so? Behindert. Das ist Schäberei. Fühl mich schon wieder, als wär ich in einem Horrorspiel. So, jetzt fünf. Oder Zombie? Ah. So, gehen wir da mal rein. Jetzt gehen wir da mal rein. Map! Finally, we arrived at the airport. Aber check nicht so ganz, wo wir sind. Das ist nicht das da herum. Ist das da irgendwo, hä? Haben wir da außen rundum gelaufen? Haben wir da, ich bin mir nicht ganz sicher, muss ich ganz ehrlich sagen. Du, die 5,45 mal 39 weg, die passt nicht. Wurscht. Wurscht, die haben wir später. Ganz oben. Wo haben wir denn da? Check ich nicht ganz, muss ich ganz, ganz, ach, ist, ah. Ah, die Halle da ist, gell? Ist der Leli? Guter Mann. Ja, dann müssen wir straight Süden und dann schauen wir mal aus dem Wald da in das Military rein und dann spähen wir da schon jemanden. Los geht's! Map! Also mit das Ding raus. Straight Richtung Süden, oder? Dann müssen wir da runter. Holla, nicht hier hocken. Nein, nicht wieder. Mein Gott, nein. Diese Steuerung von dem Spiel, Alter. Pure Cancer. Cancer in a nutshell, ladies and gents. Oh, los geht's. Los, los! Ah, was ist, was? Ah, was ist mit der Fischreisen? Das stimmt, das ist eine berechtigte Frage. Weiß ich nicht. Werden wir nie rausfinden. Sag ich dir, was ist. Die wird schon einen Fisch haben. Der Nächste, der es findet, der freut sich. Dem hab ich, glaub ich, hab ich dem nur noch ein paar Sachen dazugelegt. Einen Gaskocher und so einen Scheiß. Weiß ich nicht mehr. Muss ich den letzten Teil anschauen. Vielleicht einmal an alle. Meine vergangenen Streams, die findest du in der YouTube-Suche nicht. Also wenn du Birger Stream eingibst oder so, dann findest du absolut gar nichts. Findest vielleicht meine Videos, ja, die haben mit den Streams nichts zum tun, oder das möchte ich halt getrennt halten. Meine Streams stehen alle nicht auf öffentlich, die stehen auf nicht gelistet. Das heißt aber nicht, dass du das nicht anschauen kannst, sondern das heißt bloß, dass du das eben in der Suche nicht findest, weil ich haben möchte, dass wenn Leute nach mir suchen, meine Videos finden, die ich eigentlich mach. Und meine vergangenen Streams, die findest du aber, wenn du bei mir in den Kanal eingehst, scrollst du ein bissel runter, dann hab ich alles sauber in Playlists unterteilt. Unter anderem auch eine riesengroße, wo's einfach heißt, vergangene Zockstreams. Und da findest du alles, was ma die letzten 3 Johr mittlerweile jetzt dann gespielt haben. Und ich glaub, das sind ein paar hundert Stunden. Falls irgendwem mal langweilig ist, keine Ahnung. Da gehört vielleicht auch mal was angefügt. YouTube ist mittlerweile, vor allem im Winter, weiß ich nicht, ob das irgendjemand interessiert, warum YouTube das macht. Glaube ich zu wissen, ist bloß eine Theorie, aber egal. You know what time it is. Dosenspaghetti! Somebody touch my spaghetti! Machen wir mal Spaghetti auf. Machen wir mal. Da ist ein Heli-Crash, Kinder. Das heißt, der Schäberer von vorher, das war nicht zu dumpf, sondern, das habt's mir ja schon mal gesagt, das tut auch so ein Schäberer, wenn so eine Biohazard Zone droppt, irgendwie, keine Ahnung, oder was auch immer da passiert. Hab ich nicht gewusst, dass das ein Heli-Crash ist, aber gut. Ich hab auch noch keine Schuss gehört, vielleicht war keiner dort. Vielleicht ist da der fette Loot, Kinder. Der fette Loot. Der fette Loot. Man kann es auch ein bisschen abcampen, so ist es nicht, gell? Also, tu dich mal nicht hinunter. Also, dann würd ich sagen, circelt man da rechts ein bisschen außen rundum in Richtung Heli-Crash. Das ist eh klar. Scheiß auf die Military Base da unten. Sagt ich. Erst F6, dann essen. Was ist mit F6? Was ist denn F6 gleich wieder? Warte, ich muss in die andere Richtung machen, dass man's sieht. Ich glaub, das liest auch nicht mehr. Was? Ich glaub, das liest auch nicht mehr her. Anderer Kulzer. Anderer Kulzer, wie gesagt, der ist so programmiert, da legt die Munition selbst den Schaden fest, nicht die Waffe. Waffe macht nur Feuerrate und Sound. Okay, das bedeutet quasi, egal aus was für einer Waffe irgendeine Munition abgefeuert wird, Schaden ist gleich, weil Munition ist gleich. Hab schon verstanden. Okay. Ja, gut. Aber der Unterschied zwischen 762 mal 39 und 762 mal, was ist das andere? 56? Keine Ahnung. Die längere Version halt. Die ist jetzt auch nicht so krass, oder? Also, keine Ahnung. 54. Dann ist so wichtig 50er. Ah, 57er. 59, 57er. Oh, da ist ja schon Military-Gebiet. Das ist mir lieber die M3 aus. M16. Die ich mit der Taste 3 aus tue. Das ist mir, oh, schöne God Rays schon hin. Zauberhaft. Da feilt's weit, hat Birgit gesagt. Echt? Ja, okay. Dann macht die 5,56er mal 39 mehr Damage als die 762. Ich kann mir das selber nicht vorstellen, weil das andere ist ja viel dicker. Das andere Ding ist ja viel ein dickeres Projektil. Das muss ja einen Arm abreißen. Weiß ich nicht, der Karabiner in echt, wenn die trifft, der bricht einmal einen Schützen die Schulter. Und wenn den anderen in der Schulter trifft, dann reißt er ihm einen Arm ab, wenn du mich fragst. So stell ich mir das zumindest vor. Na, einmal einen gekonnten Sprung. Ah! So, damit wir nicht notbatscheln nasse werden. Leute, so viele Donations mitten im Airfield. Ihr lenkt mich so stark ab, ich stirb. Aber wie gesagt, if he dies, he dies. Justiz, was, Veranstalterin? Ich verabschiede mich jetzt in die Nachtschicht. Ah, das ist bitter. Ah, ich hab noch nie Nachtschicht gehabt, aber I feel you. Grüße aus Liechtenstein. Schöne Grüße zurück, Herr Staudi. Ich wünsche maximal viel Spaß irgendwie in der Arbeit, wie man irgendwie haben kann. Vielleicht ist es ein guter Tag und die Nacht vergeht schnell. Wer weiß. Merci dir. Staudi! Oh, das war nicht der Staudi, an die Justizveranstalterin, so muss ich sagen. Oh, Justizveranstalter, bist du JVA-Wächter, oder? Was ist da los? Rin. Hashtag Lieben am Limit. Und was noch? Hätte ich was Gescheites gelernt. Ah, ganz ehrlich, Respekt vor der Arbeit, ganz ehrlich, mehr hätte ich nicht machen. Sag ich dir, was ist. Oh, da oben ist er, ich bin ja total. Schau her, renn ich schon wieder am Ding vorbei, Leute. Ohne Schmarrn jetzt, hört's auf mit der Donaterei, weil ich genau wegen der Scheiße sterbe. Ich sag's euch, wie es ist. Ich sag's euch, wie es ist. Was machen wir jetzt? Jetzt gehen wir da in den Turm auf für den Lurmer. Ganz einfach. Ganz fucking einfach machen wir das jetzt. Knien wir uns jetzt hin. So. Und so. Und dann luren wir rundrum. Man sieht mich da zwar natürlich leicht, aber ich bin auch ein bisschen getarnt durch diese Scheinwerfer da. Ja, das meinen nicht bloß ich, dass das dann bloß Scheinwerfer sind. Und ich sag das aa ganz ehrlich, ich seh en Scheißdreck. Alter, ich seh, machen wir mal so. Ja, ich seh aber aa net hie, gell? Ich seh gar net hie. Das heißt, wir müssen da weiter nach rechts oben eini-circlen. Du hast ja noch net en einzigen gesehen, gell? Na? Dem einer am letzten Heli-Crash. Jetzt glaub ich, hab ich was scheppern gehört, aber ganz furchtbar weit weg. Also wirklich unglaublich weit weg. Ganz dumpf, ganz leise. Kann niemals da oben gewesen sein. Das tät mer leicht hören. Okay, das war Bullshit, das war ich, wie ich mich dreh. Alles klar. Wir steigen mal ganz langsam von der Leiter runter. Wirst sehen, dass nichts passieren wird. Wirst sehen, dass nichts passieren wird, ey. Wirst sehen, LeBron is unfucking touchable. Unfucking touchable. So, jetzt gehen wir da oben im Wald rein. Ich circle mal ein bisschen rundum, dass wir ein bisschen die Sicht auf das Teil kriegen. Schauen wir mal. Vielleicht erkennen wir sogar mit unserem 12er-Visier, oder was ist denn überhaupt für ein Visier? 12-fach-Visier. Ob da Loot liegt und welcher. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Julian, Ligon ist estnisch und heißt Legende. Das stimmt. Das stimmt, hast du richtig erkannt. Merci dir. Staudi, ebenfalls merci. Habe die Ehre, bitte nicht sterben, bin nur in der Spätschicht. Grüße aus Liechtenstein. Das hab ich schon gelesen. Merci dir. Oh, da sehen wir schon hin, da sehen wir schon hin. Jetzt muss ich mich kurz konzentrieren. Den Rest lese ich nachher. Den Rest lese ich nachher hinten rein. Ja, erstmal im Waldrand abgeiern. Erstmal im Waldrand abgeiern, die Geier abgeiern, die es genauso machen wie ich. Kurzer Blick. Einmal. Gurken Zombies umeinander. Dann schauen wir mal. Haben wir eigentlich ganz brauchbare Sicht, gell? Da ist niemand dort. Da ist niemand dort. Wir können da jetzt ein bisschen warten und das Ding abcampen. Allerdings ist schon wieder 5 nach halb 10 und wir haben wieder keinen gesehen. Das gibt's doch nicht! Sollen wir einfach hingehen? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es ja auch nicht. Ich sag das jetzt, wie es ist. Es tät mich extremst, ja, aber direkt an dem Häusl da sitzen ist auch nicht das Schlauste. Ich mein, da schaut sofort da jeder hin. Ich tät auch mit Sicherheit einmal das Haus abschauen und ablurren. 5 Minuten genehmigen wir uns jetzt da. 5 Minuten genehmigen wir uns. Dann gehen wir selber hin und schauen mal, ob wir mehr looten können. Ganz einfach. Sag das, wie es ist. To become the Christmas tree. Ein Loot sieht man nicht, gell? Da ist das Model, das interaktive Model wahrscheinlich einfach zu weit weg. Und wenn ich jetzt da so ums Eckerl schau, dann mag ich ja behaupten, dass man uns da ziemlich schwer spottet. Bin ich mir sicher. Aus der Entfernung wahrscheinlich eher, weil das Model vom Baum nicht gescheit geladen wird, aber das vom Spieler schon. Okay, hinschauen wir uns so. Laura, das werden wir tun. Aber wir warten jetzt erst. Das ist, wenn nicht die attraktivste Stelle zum Looten und die sieht halt im Umkreis von keine Ahnung wo fucking jeder. Und normalerweise bist du sofort da dran. Außer du scheißt da in die Hosen. Also ist auch klar, dass das, was wir da tun, da mal kurz warten und einmal kurz, machen wir mal so. Na, kurz einmal den Horizont abscannen. Wir haben es auf alle Fälle mit vier Zombies zum tun. Der Baum hinter mir versucht mir schon wieder eine Geschichte zu erzählen. Ja, einfach mal ein bisschen. Wir können nicht recht lang die Luft halten, bemerke ich. Ja, einfach mal den Horizont abscannen, Waldrand abscannen ein bisschen. Mit Glück sehen wir jemanden laufen. Wer weiß. Und dann ist natürlich nur eine Idee, wie weit ist schätzungsweise dieser Helikopter weg. Ich würd sagen 300 Meter. Hä? Haben 300 Meter? 300 Meter hört sich gut, oder? 300 Meter hört sich gut an. Darf jetzt ich einmal schätzen. Wir können das natürlich auch ein bisschen professioneller machen. Vielleicht sterben wir da jetzt dabei, aber dann haben wir Pech gehabt. Map. Wo sind wir mir eigentlich, wo ist denn der Heli? Ja, ich kann da genau sagen, wo der Heli-Crash ist. Pass auf. Map nochmal weg. Kompass aus. Mir haben en Blick Richtung fast straight Süden. Das heißt, von da, mir sitzen mer in dem Heisel herin, grob. Und das da is der Heli-Crash. Der is net immer da, das is ja zufällig. Und dann ziehen mer eine Linie von da nach da. Siehst du das? Und dann steht da exakt 313 Meter. Wenn das net absolutes Pro-Gaming-Schätzen war, dann weiß ich's aa net. Hashtag Pro-Guesser. Links is aa einer. Ja, wie gesagt, die han net immer da. Und die siehst du aus 28.000 Kilometer Entfernung wegen dem Rauch. Und du sollst das aa sehen. Zombies hab ich mich vorher verzählt, glaub ich. Ich glaub, es sind fünf, zwei, drei, vier. Wo is der fünfte? Wahrscheinlich steppt der irgendwo hinterm Heli noch umeinander. War das das, was vorhin so donnert hat? Jawohl. Und ich hab eigentlich gemeint, das is so e Biohazard Zone, weil sich der Heli-Crash letztes Mal anders angehört hat. Glaub ich zumindest. Ja. Und was ich aa interessant find, is, in unseren ersten 12 Streams-Session haben wir net einen Heli-Crash gefunden, wenn ich mich richtig erinnere. Und jetzt schon der zweite. Letztes Mal einen und jetzt wieder. Das is interessant. Das war vorhin die Mine. Despawnen die eh net? Ah, das weiß ich net. Das is e gute Frage. Ich kann mir vorstellen, dass beim Server-Restart vielleicht dann mal weg is. Aber ich glaub net, dass der einfach plupp weg is. Glaub ich net. Ich weiß es aber aa net, sag ich dir, wie's is. Scope Zeroing, Birgelein, da hast du absolut recht. Ich hab gemeint, ich hab vorher schon auf 300 gestellt. Das seht ihr übrigens da. Kann ich mal vielleicht kurz erklären? Achtung. Ich mein, da hat irgendjemand, da hat jetzt von links, siehst du das da links oben, was so mulchig im Visier drin is? Hab jetzt kurz gemeint, da hat jemand Rauchgranaten geworfen. Hab einen kurzen Herzinfarkt gekriegt. Ja, wir haben da eine geile offene Schussposition. Das is aber wahrscheinlich aa der Grund, warum da noch keiner drin is, weil die genau wissen, Alter, wenn ich da jetzt reingeh, wenn ich da jetzt hiegeh, in aller Ruhe die Zombies umbring und da hiesneak und loot, dann sterben wir. Das garantier ich dir, weil irgendwo da irgendwo einer in die Stauen sitzt und genauso wart wie ich. So, kurze 5 Noob-Minuten. Was is Zeroing? Gibt's net in alle Shooter, aber in so typische Hardcore-Shooter wie, gut, DayZ bezeichnet ich jetzt aa mal als Hardcore-Shooter, weil er einfach auf Arma basiert. Arma is ein Hardcore-Shooter. Simulationsshooter, ja, in Call of Duty gibt's sowas net zum Beispiel. Und zwar, die Entfernung zu dem Helikopter sind grob 300 Meter. Das heißt, ich stell mein Zielfernrohr auf 300 Meter ein. Das heißt, wenn ich da jetzt hintere schieß, soll mein, pass auf, nehmen wir mal ein Manschgall her. Das Ganze nennt man Bullet Drop. Je weiter das Kugel fliegt, die hat einen Abfall. Also die macht einen Bogen nach unten, je weiter das fliegt. Und theoretisch, wenn ich jetzt auf 100 oder 200 stell, dann lassen wir noch mal kurz schnaufen. So, dann müsst ihr ein bisschen über ihm drüber halten, dass die Kugel, bis bei ihm is, abfällt und dann trifft. Wenn ich mein Zielfernrohr aber auf 300 Meter stell, dann ziel ich genau auf seinen Kopf oder auf die Höhe von seinem Kopf und weiß, dass ich ihn mindestens im Oberkörper triff. Weil die Kugel einfach genau da einschlägt, wo ich hinziel. Dazu ist natürlich notwendig zum Wissen, wie weit die Entfernung ist. Darum ist er so ein Entfernungsmesser, gibt's auch im Spiel, du hast eine Batterie rein, ganz geil. So wie ein Fernglasel, da hältst du da hin und rechts unten steht dann so eine Anzahl, wie weit das weg ist. Find ich sehr amüsant. So. Ich geb euch Brief und Siegel, dass mindestens, und wenn nicht ein zufälliger Spieler da ist, der uns jetzt da umbringt, dann ist ein Stream-Sniper da, der es tut. Bin ich mir sicher. Also es ist fast unmöglich, dass wir da jetzt durchkommen. Aber wir ziehen's jetzt durch. Dazu machen wir Folgendes. Damit wir alles mitnehmen können. Ich leg jetzt alles ab, bis auf mein M3 und mein MK2. Ich tu zumindest einmal mein Scharfschützengewehr weg. Legen wir da im Baum rein. Und den ganzen anderen Schrott, der nur unnötig Platz braucht. Ja, das Kackmagazin zum Beispiel, liegt mit Sicherheit Munition umeinander. Der Topf, den lassen wir dabei. Das legen wir hin, damit wir Waffen mitnehmen können. Das tun wir da runter. Dun ma da aufa, das dun ma da oba, das dun ma da oba. Dun ma da oba, das dun ma da oba. Dann stellen ma en Topf noch hin. Scheiß Zang braucht aa koi, das aa net. Dann hamma da einigermaßen Platz für Scheiß, da hamma lang Platz für en Scheiß. Und da hamma aa nochmal lang en großen Platz, wo ma vielleicht was einikriegen. Schauen ma mal. So, die MK2 brauch ich, weil ich Zombies killen muss. Mit der ma das Magazin aus. Lad ma noch. Und ich hoff, dass ich alle mit einem Headshot krieg und dass ich da net durch alle anderen. Hab ich jetzt Magazin in der Hand oder net? Nein. 8. Was ist jetzt? Komm, hopp, hopp. MK2. Und jetzt drück ich auf 8, das nimmt das Magazin. Ja, gut, nachladen. Alles weg, später wieder holen. Nein, alles tu ich net weg. Alles tu ich net weg, das ist mir jetzt zu viel Aufwand, sag ich dir, wie es ist. Vielleicht leihen ma das noch aus. Ja, dass ma da unten en Platz haben. Dass ma ein paar große Flächen für viel Platz haben, dann hamma da einmal. Dun ma die Pistolen wieder her. Nachladen. Muss gelangen. So, Leute, jetzt wird's spannend. Bitte darum, nicht zu donaten. Herr Seitsching, Legendary Lee Brown from Liechtenstein. Ja, der Lee lootet jetzt den Helikopter. Und ist dann hoffentlich net Lee-membered. So. Mir machen ma das zügig. Mir machen ma das zügig. Mein M3. Mein M4 hab ich selbstverständlich dabei, falls ma beschossen werden, dass ma wenigstens irgendwas haben, mit dem ma uns wehren können. Mir laufen da jetzt natürlich völlig behindert Open Field. Ein bissel ein Problem ist, dass ma net wissen, was auf der anderen Seite ist. Da hamma net hingesehen. Darum lauf ich jetzt da straight auf den Helikopter zu, dass mir der theoretisch Deckung gibt, wenn's drauf ankommt. Ja, bissel Zickzack da drauf zulaufen, schot aa mal überhaupt net. Net die ganze Kondition aussehauen, dass wenn mir jetzt dann auf die Zombies zukommen, geh ich in die Hocken und schau, dass ich dem ersten gleich mal in den Kopf eischieß. Ob die Zombies selber Loot haben können, ich weiß es nicht, wir werden sehen. Zoomen ma mal ein bissel, net. Okay, passt. Was natürlich jetzt ultra dumm ist, dass ich da total gegen die Sonne schau, das passt mir jetzt überhaupt net. Und jetzt darf ma beten, dass ma die anderen Zombies net pullen. Jetzt gehen ma ein bissel nach links. Es scheint niemand gepullt. Scheint niemand gepullt. So, ich hoff, der Loot ist wie früher, einfach direkt am Helikopter dran und dann net 10 Kilometer weg. Ja, ich seh schon was liegen. Okay. Ich weiß net, was es ist, ist mir aber aa scheißegal, mir klauen alles auf, was da ist. Weiß net, was es ist. Ein MK hätt ich jetzt einfach fast wieder weggeworfen und frag mich bitte net, warum. Konzentration. Tu ma die Laa weg. Er macht mir noch Sorgen da. Fuck. Was ist denn jetzt? Ja, hamma dabei. Will die Kniescheibe. Ist da sonst noch irgendwas? Hab ich irgendwas übersehen, außer die Gatling hätt ich halt gern, ja. Das war natürlich zauberhaft, aber da ist noch was. Was immer das ist, keine Ahnung. Kampfjacke. Jo. Dann Abflug. Unfassbar. Unmöglich. Ist unfucking möglich, dass da net einer schießt, net einer da ist, nix. Ja, net die ganze Memo an mich, net die ganze Kondition verkacken. Seh ich das jetzt richtig, Herr Lele, dass ich vorher das LAR-Magazin für die Waffen weggeworfen hab? Seh ich das richtig? Sag, war das das Magazin für das Teil? Sag, ist ein Magazin drin? Ich glaub, es ist kein Magazin drin. Ich tät in der Hütten warten. Wir müssen jetzt sowieso zurück zu der Hütten. Die ist grob da unten. Schlauer Birger. Ja, siehst du richtig. Ja, dann hamma Pech gehabt. Ja, ist aber wurscht. Ja, total wurscht. Total wurscht. Ja. Unmöglich. Er is unsterblich. Leute, er is einfach fucking unsterblich. I wollt eich heit wirklich PvP-Action bieten, aber stattdessen looten mer wie die Behinderten. Ja, okay. Ja, Pullover hammer aa gefunden. Halbautomatisch Feuerstoß. Okay, braucht kaa Sau. Do liegt unser anderes Klump drin. Jetzt schauen mer mal, was mer do gefunden haben. Keine Ahnung. E LAR mit Baracca-Visier. Ohne Batterie, aber Batterie, glaub i, hammer. Okay, den Holzscheiß do, den braucht kaa Mensch. Hammer sonst noch irgendwas Brauchbares gefunden? Das scheiß Zielvisier braucht aa keiner. Was hammer do? Kampfhandschuh. Mir haben Handschuh, oder? Mir haben Kampfhandschuh. Den makellos. Weg, braucht kaa Mensch. Hammer do das Visier drauf do? Was hammer eigentlich noch gefunden? Mir haben ja zwei Sachen gefunden. Mir haben e AUR hammer gefunden. Was? Alter, Vogel, Alter, mach mich aa net fertig, i sag das. Tu mal, wo is denn AUR? Was kann die? Abgenutzt. Was braucht die für Munition? 5,56 mal 45. Mir haben doch weder Munition dafür noch irgendwas. Passt das do rein? Ja, damit is die M16, hat sich grad erledigt. Taschen. Magazin außer. Was? In der AUR passen die Stanag-Mags. Das han Stan, geht do das Ding aa rein? Das is die AUR her. Do kann man nämlich Zeig montieren. Unter anderem, wieso passt jetzt das do net rein? Wieso passt jetzt das do net rein? Aber die kleine schon. Wo is der Unterschied? Mag 10 Magazin, 10 Schuss und das sind halt 30 Schuss und das gleiche Magazin. Versteh i net. Tun mer das außer. Kombinieren. Easy, oder? Also, oh, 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 oh. Bitte sag mir net, dass das Ding. Hä? Hä? I hab doch do grad e Visier aufgesteckt. Wo is denn das hie verschwunden? I hab doch do grad e Visier aufgesteckt. Halbautomatisch. Geht die vollautomatisch? Feuerstoß voll. Oh, die is Vollauto. Wie tut man das? Damit kann man arbeiten. Kann man das aa zeroen? Tatsächlich. Brudi, damit kann man arbeiten, Alter. Das mit dem Mausradl hab i nimmer gewusst. Jetzt, wo ihr's sagt, weiß i's natürlich schon wieder. Halber zumindest. So. Ja, die LAR, ganz ehrlich, drauf geschissen. Da nemm i lieber mei Scharfschützengewehr mit. Ja, das für Close Combat und für die LAR hammer nix. Oder gehen do die Magazine aa ein? Nein, hab i mir fast gedacht. Mir nehmen aber das Red Dot mit. Den Buttstock, kann man den Buttstock irgendwie brauchen? Weiß i net, den hammer nochmal außer und die LAR werfen mer do her. Brauchen mer net. Stattdessen is in der M16 noch irgendwas drin? Nein. Stattdessen nehmen mer unser Scharfschützengewehr wieder mit. Jawohl. Mir nehmen unser Waffenreinigungsset mit. Jawohl. Mir nehmen selbstverständlich unsern Dob wieder mit, weil wer weiß, wie lang dass mer noch leben, offensichtlich forever. Forever and ever. Was is do für Munition drin? Die tun mer außer. Und das Magazin schmeißt mer weg. Und scheiß auf die LAR, Alter. I nimm, die is mir jetzt wurscht. Mir wissen, was liegt, falls mer wirklich noch e Magazin finden oder sonst was. Aber i nimm jetzt kaa Waffen mit, die i net benutzen kann. Das war das Dümmste auf der ganzen furchtbaren Welt, Alter. So. Die do her, Scharfschützengewehr do her. Der her. Merkt er sich das, mit was i. Ja, Alter. Ah, damit kann man arbeiten. Aber der Zoom is schon heftig. Ganz ehrlich, der Zoom is massiv. Kann man das instant tauschen? Ja. Na gut, do sieht man halt nix, gell? Warte mal. Oh, haben wir nicht e Batterie? Ha, ja, e Batterie. Tun wir das do rein? Oh, das is genau mei Weeder. Genau das is mei Weeder. Brudi, genau. Genau das is mei fucking Weeder! Jetzt kann's kommen, Alter! Do, Peng Peng, Motherfucker! Was mer vielleicht damit tun sollten, is auf den Heli-Crash schauen. Do steppt wahrscheinlich schon wieder einer umeinander, ohne dass man's weiß. Das war jetzt geil gewesen. Kurz umdreht. Ah, der Open Field Sepp. Peng Peng, Motherfucker. Ja, dann tät i sagen, damit mer das vielleicht sogar im Kampf halbwegs schnell wechseln können, dann den Buttstock, der mer weg, kann man den Buttstock für das andere Teil brauchen? Geht denn do alles so? E Schalldämpfer noch und e Taschenlampe, die braucht kaa Sau. So e Tarnding braucht aa kaa Sau. Schmeißen mer weg. Mir tut's um die LAR aa leid, sag i dir, wie's is, aber braucht mer jetzt einfach nimmer. M16, Alter, mir hammer so fucking equipped, dass Wahnsinn is. Jetzt tun mer da noch a Ding eini, jawohl. Dann packelt mer unser Munition noch aus. Die 45er Mun braucht koi Sau, schmeiß weg, bissel Platz mache. Was für Munition brauchen mir? 5,56 mal 45. 5,56, 45, 39er Munition drauf geschissen, 39er Munition drauf geschissen. Zum 62er heben wir uns immer auf, heben wir uns auf. Wir brauchen die kurze, gell? 39er war das. Ja, das da hilft uns gar nix. 5,45. Ja, dass wir die ganzen Munitionspackerl auspackeln, dass wenn wir im Kampf sind, da nicht anfangen müssen, ja, Munition auspackeln, sondern vielleicht mit Glück noch schnell ein Magazin nachladen können und gut ist. Ja, und jetzt luren wir noch schnell ins Airfield, das sagt er, wie's ist. Da luren wir jetzt schon noch eini. Sag ich dir, wie's ist. Haust du mir Hextech ins Maul? Es ist 10 Uhr und ein guter Zeitpunkt aufzuhören für heute. Der Herr Lili möcht einfach nicht, dass der Herr Lili stirbt, gell? Aber muss ich dich enttäuschen, das schauen wir uns schon noch kurz an. Feldgranaten ins Airfield und auf geht's. Wir können auch ein Jalalalala to the air machen. So ist es nicht. Die 5,45er kannst auch wegwerfen. Irgendeine kann ich wegwerfen, gell? Aber ich weiß nicht welche. 7,62 mal 39, also die 22er LR brauchen wir. Hab ich eigentlich meine Pistolen noch? Ja, die ist im Halfter. Ja, passt. Noch ein Helch eini? Na, braucht's jetzt, glaub ich, nicht. Obwohl, ja, wenn wir wirklich länger. Vielleicht müssen wir ja länger aussehen. Vielleicht geht jetzt voll der Fight los, wer weiß, Alter. Der Inproxy schreibt: „Yes, ich muss morgen in die Arbeit, aber das muss ich mir noch anschauen.“ Ja, ja, fucking Lee Gone ist einfach ein Geschichtenschreiber. Ha? Eine Legende, eine Legende, ein Geschichtenschreiber, weißt du selber, was es ist. Ich sag das, wie es ist, ich werd nicht einen Schuss mit dem Teil abgeben und sterben. Ich sag das, wie es ist. Aber mit dem jetzt da einmal das andere Visier drauf. Ja, mir ist halt wichtig, dass ich vielleicht sogar im Kampf mittlere Distanz, nehmen wir das Teil her, dann kurz hier, zack, zack, und dann nehmen wir das andere her. Außer da gibt's wieder einen Shortcut, das war natürlich auch interessant, aber gut. Drauf geschissen. So, wir haben alles beieinander, los geht's. Einen Kontrollblick, da liegt der tote Zombie umeinander, aber kennen wir dort keiner. Schauen wir kurz, kurzer Kontrollblick auf die Map! Wir müssen natürlich einfach östlich. Da aber fast vorschlagen, ja, wir gehen jetzt da eigentlich, mögen wir ja da, da waren wir schon. Dann gehen wir da ans Eck, ans Airfield und schauen wir. Ich weiß auch nicht, was wir da sehen. Gehen wir einfach straight Osten eini und aus. Was soll jetzt da lang umeinander kasen? Ich hör keinen Schuss, ich hör gar nichts und da, das schauen wir uns jetzt noch kurz an und dann, wenn wir wieder nicht sterben, dann weiß ich es auch nicht mehr. Map! Map, Map! Map, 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 Map. Ja, tun wir lieber die Waffen aus und blödelt nicht umeinander, du Trottel. Übertreiben brauchen wir's auch nicht. So. Schauen wir mal. Lurr. Lurri McSlurri, Alter. Da hinten sehe ich einen Zombie. Der kann natürlich nur von uns triggert sein. Ich weiß nicht, ob Zombies despawnen. Da ganz hinten, genau im rechten unteren Eckerl. Ich hoff, man sieht ihn im Stream. Da ist wahrscheinlich wieder alles ein bissel verschwommen. Das heißt, da hinten könnten Leute sein. Nicht sterben, der Berater ist jetzt fort. Herr Lele, nix mit fort. Schauen wir uns jetzt schon an, oder? Tu dich nicht runter. Tu dich nicht runter. Ich hab jetzt ein bissel Bammel, dass natürlich Leute von da unten dann irgendwann den Rauch sehen vom Helikopter und mir da entgegenkommen und Open Field dären sich die natürlich 100-mal leichter wie ich, dass sie mich da spotten, als ich sie da in dem scheiß behinderten Wald drin. Da, wo du sowieso nix siehst, wenn sie sich nicht bewegt. Ah, hast du absolut keine Chance. Da sitzt du irgendwo in der Stadt und laufen alle an dir vorbei. Ja, machen wir mal kurz einen Kontrollblick. Müssen wir es auch nicht übertreiben. Ja, komplett behindert umeinander rennen brauchen wir auch nicht. Ich mag jetzt irgendjemanden erschießen, das gibt's nicht. Ich sag, wie es ist, der Lee braucht ein Quad. Ja, also so ein Fahrzeug war schon auch geil, aber das dauert zu lang zum Finden. Da brauchen wir noch mal 10 Streams. Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt bleiben wir mal da herum. Vielleicht auch mal nicht so. Ja, sauber halbautomatisch auf 100 Meter. Ich seh aber auch nix. Keine Zombies, kein gar nix. Nix. Oh. Da, das mein ich. Zack. Schneller Wechsel vom Visier. Schaut nicht. Seh nix. It's fucking dead. You're dead to me. Und dann gibt's VDM. Was heißt VDM? Stehe gerade auf dem Schlauche. Man kläre mich auf. Nix los, ey. Warum da frierst du ständig, Halbert? Weil mei Kleidung noss is. Es hat immer wieder mal geregent, ich hab mich nie aufgewärmt, ich muss a Lagerfeuer normal mache oder irgend so was. Oder dei Gwand auswringen. Ansonsten is da immer kalt, wenn's draußen bist. Egal wie gut dei Kleidung is, glaub ich. Bin mir sogar recht sicher, dass das wurscht is. So, immer so a bissel in die Baam laufe, net direkt davor und immer mal a bissel einiluren. Am allerscheensten war natürlich, wenn irgendjemand Zombies triggert. Seht ma schee, wo die hielaufen. Aber so wie mir das anschaut, is einfach gar nix. Is einfach nocket. Mach halt a Feier im Airfield. VDM, Vehicle Deathmatch. Ja gut, den Begriff kenn ich net. Das is, keine Ahnung. Ganz ehrlich, der Server ist voll. Ich wiederhole, er ist voll. Er ist voll. Es ist unmöglich, dass weder in dem TC Military Gebiet, wo ma am Anfang waren, noch im Airfield net einmal a Schuss fallt. Gar nix. Nix sehen, keine Zombies, keine Zombies is jetzt gelungen. Da is einer, da hinten an, oh, da hinten an vui. Da an sogar sehr vui. That's interesting. That's interesting. That's very interesting. Naja, warte ma mal. Wer weiß, vielleicht hammer auch schon lang entdeckt, keine Ahnung. Das weiß ma ja nie. Ja, dann schieß halt du. Ja, tät ich ja gern, aber auf was? Ich tät ja gern auf irgendwas schießen, net einfach wahllos in den Himmel auf und kommen wieder 30, 35 Zombies daher und jeder weiß, wo ich bin. Ich tät's mache, wenn Zombies net kommen, weil dann kann ma zumindest net genau sagen, wo ich bin. Aber vielleicht kommen dann nochmal Leit zum Schlägern oder was weiß ich, aber da is ja nix. Gut, da is jetzt vielleicht auch net der geilste Loot der Welt. Keine Ahnung, warum haben da eigentlich so komische, begraste Depf da? Was is denn das? Ich mag da rein. Lass mich mal da rein. Komm da rein. Komm da rein, geh. Nein, kann ma net. Ja, ich weiß jetzt auch net. Mehr außerprovozieren kann ich's halt auch net. Sonntag, merci dir. Wissen die anderen auch, dass sie am Airfield sind? Ja, weiß ich net. Ich weiß net, ob's am, ich weiß net. Seitsching! Ja, den hab ich schon gesehen. Hashtag haarige Depf. Leider, aber du hast absolut recht. Warum ich da in der Hocken umeinander gehe, is sowieso völlig Banane. Bin nur ein leichtes Ziel wie normal. Is völlig unmöglich, dass wir da umeinander rennen wie die Idioten und keine Sau interessiert. Is völlig unmöglich. Völlig unmöglich. Das, wenn ich, ich sag das, wie's is, das, wenn ich offstream mach, war ich schon fünfmal gestorben. Fünfmal gelangt net. Was haben wir da? Feldweste. Makellos. Schwarz. Brauchen wir net. Hammer. Oder is die größer wie meine? 30er. Ja, oder 30. Da schau her, Andi Laura, geh mit der Maus über meine Feldweste, die is durchnässt. Kann man's aber eigentlich tauschen, dann is es net. Dann is es quasi nimmer durchnässt. Das tun wir. Das tun wir. Ja, nasse Munition, du, das is auch nix. Es wär geil, wenn man das alles markieren kann und alles auf einmal umziehen kann. Das tät ich feiern. Sag dir ich, wie's is. Sag dir ich, wie's is. Und wenn die Slots net passen, dann geht's halt einfach grundlegend gar net. Das wär toll. Vielleicht sollte man das mal probieren, vielleicht geht's ja. Nein, geht net. Geht einfach net. Ja, Granaten net vergessen. Ja, so, passt. Aber die is schwarz. Das stimmt, das is mir aber wurscht. Ich bin der Chamäleon. Da fehlt sich nix, tu dich net an. Einfach mal luren. Ich weiß jetzt auch net. Rennen wir jetzt da, wenn wir am anderen Ende vom Airfield sind und überlebt haben, dann müssen wir nächstes Mal wieder durchs Airfield laufen. Wir müssen so lange durchs Airfield laufen, bis wir mal irgendjemanden finden. Hallo! Ich kann nochmal Hallo sagen. Hallo! Ich würd so gern schlägern und keiner is da. Ich weiß es net. Was is mit die Leit? Was is mit die guten alten PvPler auf dem Airfield geworden? Ich weiß es net. Ich weiß es net. Sag das, was is. Und dann regnt's 5 Minuten und du bist wieder nass. Ja, das stimmt. Stimmt, das hat so gute Kante. Falls ich irgendwelche Donations übersehen hab, I'm so, oh, die nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. Die können wir brauchen. Was haben wir da? Was ist das? Ja, die nehmen wir auch mit. Na, was brauch ich? 5,39 oder 5? Nein, brauchen wir 5,45. Hol ich mir von da. Aber die können wir brauchen. Bagelt's ei, weil's wurscht is. Sauber eibageln. Damit des do gschmeidi is. Flasche am Gürtel. Ah, stimmt, die Fate-Flaschen kann ma am Gürtel anibauen, gell? Ah, des is geil. I find a cool, dass ma des optisch sieht. Wennst unten an meim Arsch hinschaust, i kann leider net weiter außenzoomen, dann siehst des. Da i eigentlich immer noch damit rechne, dass die erste Begegnung Close Combat wird, tu i mal wieder des Red Dot auf. Wird eigentlich, solang des Red Dot da drauf is, kann ma des irgendwie ausschalten, dass die Batterie net leer wird, oder wie läuft des? Weiß ma des? Ingame Voice aufdrehen? Ja, des wird aber bei die anderen dann net lauter. Fürchte i. I tät ja immer noch hoffen, dass irgendjemand so dumm is, sich da oben eini zum Sitzen. Ich hab da so eine Idee! Magazin am Stockbett, hab i schon gesehen, war aber MP-Magazin. Brauch i net, Alter. Hat normaler Lebensdauer von 200.000 Stunden im Real Life. Setz die rein, schmeiß die Granaten. Da sitzen ma uns jetzt oben auf und dann schmeißen ma die Granaten. Is des unser Plan? Selbstmord. Sollen ma uns da mal in den Turm hinein platzieren, damit nix passiert? Wenn's nächstes Mal beim, i weiß net warum, aber irgendwie hab i des Gefühl, dass ma da jetzt einfach problemlos einislow-boaten können, ohne dass irgendjemand en scheiß Schuss abgibt und nobody gives a fuck. Na, eigentlich sollt i mich genau da ausloggen. Jagd Tankstellentee. Leuchtpistole und Lauerfeuer. Hocken ma uns nei. Spreng die Tankstell. Birger, mach en Fluglotsen. I kann dir sagen, was i mach. Ha? Good old times. Dann muss i schnell was schauen. Legen ma jetzt mitten aufs Airfield. Muss schnell was schauen. Derzt eich net obi? Derzt eich net obi. So. So is es so sagen. Hallo. So is es so sagen. Der Witz is en Strike wert, i sag des, wie's is. They see me rollin'. Hallo. Hallo. Bin echt enttäuscht. Feuersurfer, stell dir vor, es is a Feuersurfer und keiner is am Airfield. Hinten ein paar Zombies, könnten aber mittlerweile durch mich triggert sein, keine Ahnung. Wie schmeißt ma da Granaten? Tu mir die Granaten. Wie geht des, glaub i, auf G, glaub i, oder so, oder? Oh shit, hab i's jetzt am Boden gelegt. Ah! Ah! Is die jetzt scharf? Ah! Ah! Oder jetzt am Boden, i weiß. Find i doch nie wieder. Wo is die Granaten? Granaten! Granaten! Wo? Hallo! Hallo! Ah. Einigen ma uns auf Rest in Peace Granaten. Okay, bye! Try to catch me. Riding dirty, bitch. Hallo, i war jetzt da. I war jetzt da und was sei? Hammer unsern Leuchtstab noch? Oder hab i den aa weggeworfe? Wird halt nix mehr, ne? Wird halt nix mehr. Mir kriegen heit kein Fight. Wir bekommen hier keinen Fight, Alter! Ah! Hol mir jetzt Haxenbroa. Und gehn mer auf den Turm auf, feiert mer fünf Schuss ab und, ja, okay, da pullen mer bloß Zombies. Das is dumm. Aber luren mer halt einmal außi. I weiß aa net, gehn mer mal in den Turm auf und luren mer außi. I weiß aa net, i weiß net, wie i's noch triggern soll, Leit. I weiß es net. I weiß net. Weil is da drin net so kalt, mach mer die Tür zu. Hallo? Nochmal auf halbautomatisch, das is wichtig. Aber keine Ahnung, wie mer da aufkommt, aber das werden mer rausfinden können. Werden mer rausfinden. I mein, i kenn das Gebäude noch von früher, aber das hat früher einfach so net ausgeschaut. Sag i, was is. Kommt mer da überhaupt auf? Da, einen sauberen Schraubstock hab i. Ich hab den Schraubstock. Warte, was mit dem soll? Wie kommt mer da auf? Über Treppen. Treppen wo? Treppe wo? Draußen steppen mer auf alle Fälle. Ach du Scheiße. Well? Well, well, well. Der Turm is aber eigentlich ganz geil. Da kannst du rundum luren, ob da irgendjemand rumgurkt und so. Können mer uns schon ausloggen aa da oben drin. Tut net weh. Vielleicht jetzt net direkt oben im Turm, weil bis mir uns dann beim nächsten Mal einloggen und dann erst mal e Viertelstunde einfach dumm stehen. Also wahrscheinlich 4 Sekunden wären mer tot, aber da kann mer überall so e bissel außerluren, Jay. Da kannst du überall ein bissel so sneaky peek. I take a little sneaky peek in every corner of this map. I take a sneaky peek. Look at this. Das is e geile Posi eigentlich. Das is eigentlich schon e geile Posi. Da kannst du immer ums Eck luren so e bissel. Und wenn da unten einer vorbeisteppt, dann sagst du: „Ja, halt, stopp! Jetzt schieße ich!“ Log di da aus, wo hast das Rollkommando gemacht? Kann mer natürlich machen. Zombies sind nimmer triggert. Oh. Ich bin mir net sicher, ob ich sowas wie Steps gehört hab. Aber ich hör natürlich aa die Schritte von die Zombies. Da, schau, da kannst du überall rundrum, kannst du da außerluren. I mein, da schaut natürlich aa jeder auf den scheiß Turm erst mal, das is aa klar. Aber da, wenn's di ordentlich startet, da schießen se di, glaub i, aa net so leicht außer, weil da den ersten Hit setzen, wenn's nur dei kleines Kepferl sehen, das is aa net das Leichteste. Aa oben im Turm, muss i ganz ehrlich sagen. Aber who knows? Whose nose? Your nose? My nose? Everybody's nose? We got some. But where are the noses? Gehn mer noch eins weiter auf. Airfield zweimal überlebt. Ja. War mer zwar net knockert, muss i dazu sagen. Wichtige Information. Brauchen mer net schmerzen. Aber da is kei Sau. Voldemorts Nose, richtig, die haben mer vergessen. Wahrscheinlich sitzt jetzt da irgendein Camp. Oh, schau hier, da können mer e bissel Waffen pflegen. Ah, ja, Waffen pflegen. Wie is denn eigentlich die Aure benannt? Abgenutzt. Und wie is unser MK2 benannt? Abgenutzt. Ja, können mer net brauchen. Aber was mer da können, is das alte ausschmeißen und das neue mitnehmen. Ah, ja, nehmen mer mal zwei mit, weil mer eh nix anderes mehr irgendwie schießen. Ja, Freunde der Sonne, es tut mir unfassbar leid. Trotzdem is die Zeit wie im Flug vergangen. Es is kei Schlägerei zusammengekommen. Aber ich sag das, wie es is, mir werden uns straight in diesem Drecksturm ausloggen und nächstes Mal hoffentlich Instant Action haben. Ich weiß. Oh, oh, oh. Komm schon herum. Ja, da kannst du nämlich hergehen und dann legst di du da so her und dann kann mer da so rundum luren. Siehst du das? Sehen Sie das? Wobei ich's ehrlich gesagt unten aus die Fenster besser find. Irgendwie. Weiß es aa net. AUG ausprobieren auf Zombies. Da hast du absolut recht, ja. Das werden mer noch tun. Do geh i jetzt noch einmal schnell rundum, weil do draußen, glaub i, aa Loot liegen kann. Betonung auf kann, nicht muss. Ja, und dann werden wir mal gezielt folgendes Visier testen. Das sag i. Achtung. Blubli, blubli, flibbli, flabbli, flupp. Oh. Auf 100 Meter. Alter, ist das Teil böse. So, dann hab i den Eindruck, dass das da 300 sind. Okay, der hat sich offensichtlich, weiß ich nicht, löst AUG offensichtlich Leut in Luft auf. What the fuck? Hallo, ich schieß in dem Eckgesicht umeinander wie ein geistig Behinderter. Wo sind denn alle? Oh. Schon geil. Schäbert fei ganz schön, gell? Das Despawn-Visier. Das is gut. Oh, aber ich glaub, wir haben die ganze Map triggert. So, fürs nächste Mal. Well prepared fürs nächste Mal. Erinnert's mich dran, dass wir uns sauber vorbereitet haben. Tauschen wir das Magazin und laden wir nach. Weil ich hab dem anderen Zombie in die Haxen geschossen und der ist tot. Aber gut, wie gesagt, die Munition macht den Schaden, hat's geheißen. Oh, das ist gut, das ist genau das Ding, das ist einigermaßen zum Handeln und so, gefällt mir gut. Sehr gut. Das Respawn-Visier. Ja, wir haben ja equipped as fuck, ich sag das, wie's ist. So, dann tun wir noch schnell die Waffen tun wir weg. Tu das Magazin außer. Von der MK2. Magazin außer. Nimm's Magazin. Lad nach. So, MK2 außer, alles ist sauber nachgeladen. Magazin wieder eine. Passt. Unser AUG, AUR, ist wahrscheinlich ein AUG. Oder ist es ein AUG in echt? Ich hab keine Ahnung, das schaut schon so aus, oder? Nur die Steyr AUG ist so markant, wie die ausschaut, oder? Das ist halt nicht die Original-Waffennamen, nehme ich an, oder? Das AUG kenn ich aus Counter-Strike noch und so weiter. Und unser Scharfschützengewehr ist auch fully loaded. Ja, Kinder. Es tut mir unfassbar leid, aber ich hab wirklich alles versucht, da jetzt irgendwie einen Fight außer zum Kitzeln. Batterie suchen und Sprechanlage nutzen. Ich hab eine Batterie. Oder brauchen wir da Autobatterie? Das weiß ich nicht. Copyright AUG. Spreng noch gleich die Tankstelle. Ich weiß nicht, die wird man nicht einfach so sprengen können, oder? Was ich jetzt noch tue? Weißt, was gern noch der Punkt ist, wenn man kurz vorm Ausloggen ist, dass dann unten jemand vorbeiläuft. Da, der Helikopter raucht immer noch da hinten. Nur nicht Start halten da herum, das war ein bissel dumm. Also zumindest nicht zu lang. Gibt wahrscheinlich fei genug Sniper, die da irgendwo sitzen und ganz genau wissen, wie weit das der Turm weg ist, weil sie es schon 100.000 Mal gemacht haben und so. Ich weiß das natürlich nicht. Was wir noch schnell tun, ist unser AUG auf 100 Meter stellen. Also beim nächsten Mal möchte ich eine Erinnerung bitte. Du bist well prepared, du brauchst am Anfang nicht deinen ganzen scheiß Loot durchschauen, bla bla bla. Das Einzige, was uns ein bissel ausgeht, ist das Wasser, aber das ist nicht so tragisch. Jetzt essen wir noch ein Hacksteak. Und dann tut's mir wirklich leid. Laura, hau dich ins Bettel rein, gute Nacht. Find deine Videos geil, bin grad als Ösi in Amerika. Herr Hauser, erstmal merci und zweitens America! Fuck yeah! Hey, da ist eine Leiter. Auffi. Wo? Wo ist eine Leiter? Wo ist eine Leiter? Wollen wir's jetzt wirklich in der letzten Minute noch wirklich komplett schnell wissen, oder was? Schmiedi. Look at me. I'm fucking here now. Hello, everybody. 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 Look at me. I'm on the top of the tower. Schwenking links, rechts. Nobody's killing me. I'm lonely as fuck. Okay, gehen wir wieder. Wir gehen mal langsam, ich rutsch nicht. Ich geh absichtlich langsam, jetzt ist der richtige Zeitpunkt zum Schießen, es ist absolut fucking niemand da. Fucking nobody! Aber mir gehn mol ein Stockwerk tiefer, weil da lock i mi jetzt net aus. Nächstes Mal, wenn mir eigloggt sin, spawnen mir direkt da, plupp. Und der Erste, der in den Turm reinschaut, denkt sich: "All of a sudden a wildly gun appeared." Wo versteckt mer uns da am gschicktesten? Da vielleicht jetzt aa net grad. Irgendwo im Schrank drin vielleicht, hä? Schrank drin? Weiß net. Aber du kannst di nirgendswo gscheit verstecken, gell? Irgendwo zumindest ein Eckerl, wo i net direkt open von alle Richtungen ersichtlich bin. Das wär ganz gschmackig. Ja, das schaut doch gut aus. Oder? Das schaut doch gut aus. Das is jetzt zwo Leit, so ein Verbirger und Langenecker. Nein, der Langenecker hätt schon gschossen. Der hätt mich schon trollt. Ja, dann. Ich hab alles getan. Leute, ihr wart's live dabei, ich hab alles getan. Ich hab keine Mühen gescheut, die zwei bestbewohntesten PvP-Areas inklusive Heli-Crash gnadenlos abzugeiern. Und es is nix passiert, Alter. Dafür haben wir equipped as fuck, schaut euch das an. Die AUG is richtig geil, vor allem das Visier und das Red Dot. Ah, mit dem kann ich tatsächlich was zerreißen, könnte sein. Ein anständiges Scharfschützengewehr haben wir dabei, immer noch unseren stabilen Rucksack, Alter. Schau und so, Alter, wir haben brutal. Ja, brutal. Das is unglaublich. Das, wenn du, ich sag's euch, wie es is. Ich hab viele Leute offensichtlich dazu gebracht, dass sie DayZ spielen. Find ich cool, ja. Ich mag normalerweise das net, wenn ich Leute irgendwie beeinflusse, ja, das is typische Influencer, bla, aber wenn ihr Spaß mit dem Spiel habt, das freut mich sehr. Und einige Leute auf dem Discord haben das schon geschrieben. Im Übrigen, ja, ich hab einen Discord-Server, wer das net weiß. Link is in der Beschreibung oder du schreibst im Chat einfach Ausrufezeichen Discord. Da is jeder herzlich willkommen, da geht's um alles, inklusive Gaming und was das eben is. Das, wenn du nicht im Stream machst, ich garantier dir, du warst heut gestorben und zwar fünfmal. Wir haben Wölfe erschossen, wir haben Zombies erschossen, wir haben ein Lagerfeuer in der TC Military gemacht, wir haben einen, sehr professionell, muss ich allerdings auch sagen, einen Heli-Crash gelootet und haben mitten durchs Airfield auf dem fucking Turm drauf und haben getanzt. Und wir haben das Rollkommando durchgeführt. Ich weiß jetzt nicht, was ich noch sagen soll. Nächstes Mal am Montag, 1 Stunde 57 Minuten Blödschmatz, weil du instant stirbst. Das kann durchaus sein. Oder wir rennen mal wieder 2 Stunden lang durch die Leute durch. Hahaha, kein Influencer, bla, aber aus der Kirche muss jeder austreten. Hahaha, mein Humor. Ich hab nicht gesagt, du musst. Ich hab gesagt, du kannst selber drüber nachdenken, wenn du das willst. Und ganz ehrlich, ob ich da jetzt irgendeine useless Scheiße verkaufen möcht oder, wie soll ich sagen, die Leut meinen Hass auf die Kirche aufs Auge druck und damit aber keinen Cent Geld verdienen, haben noch zwei Paar Stiefel, Gott sei Dank. Ich hab mir DayZ jetzt auch geholt und ich verhungere immer. Ich bin nicht so unsterblich, LeBron. Das ist das Problem von allen so ein bissel am Anfang. Das ist ja nicht leicht, da brauchen wir nicht schmatzen. Das ist bei uns absolutes Dusel gewesen, dass das aufs erste Mal funktioniert hat. Du musst einfach sofort in die erstbeste Stadt und schauen, dass du da ergeierst, was du ergeiern kannst. An Essen. Anders stirbst. Und wenn du dann einmal einigermaßen gesättigt bist, vom Trinken und vom Essen her, und zwei, drei Teile zum Essen noch im Inventar hast, dann kannst du anfangen, ins Landesinnere zu gehen. Und dann wird's auch leichter mit Loot finden. Ist natürlich auch klar, wenn die Leute austreten, hast du nix davon. Ja, genau. Darum ist richtig, ja, das Wort Influencer passt in dem Fall auch. Aber in der Regel nimmt ein Influencer von Welt jedes Dreckssponsoring an, sei es noch so weit hergeholt. Und da hab ich noch nicht ein einziges angenommen, wenn ich mich richtig erinnere. Ja, lass mich kurz überlegen. Nein, nicht ein einziges. Hab aber ungefähr 200 davon abgelehnt. Und ja, ich verdiene damit kein Geld nicht. Es steht auch in jedem frei, ja, hier mit Spenden, Mitglied und dem ganzen Scheiß. Ich glaub, da hab ich auch noch nie drum gebettelt. Ganz im Gegenteil. Ich hoffe, ich muss mich nicht rechtfertigen. Bis Mika, gute Nacht. Herr InProxy, bis Mika, gute Nacht. Am Mika spielen wir übrigens God of War. Oder unter aller Baum nach Äpfel suchen. Stimmt. Es gibt Obstbäume, nutzt die Karten. Da fragen mich auch immer wieder viele Leute danach. Im Discord ist mir das ein paar Mal jetzt schon aufgefallen. Jeden Tag einer, glaub ich, bald. Wo gibt's. Oh. Das ist noch. Das ist nicht Map. Map. Warte mal, muss ich die Map schnell her. So, das da. So, das ist Map. Auf. Und zwar DayZ.dmz. ginfo.gg. Die Links emol einer. Hab ich mol in den Chat hineingesmasht. Das is die Map, die ich hernemm. Ja, die hab ich am zwoaten Monitor off. Normalerweis, jetzt hab ich an meinem zwoaten Monitor eich off und Map am Hauptmonitor, deswegen switch ich da immer hin und her, was a bissel behindert is. Aber geht halt im Stream net anders. Und mein dritten Monitor mag ich dafür jetzt da net vierer grein, das is mir zu blöd. Und ja, sei froh, dass nix xHamster offen war. Stimmt. Ich war auch kurz schockiert, muss ich sagen. Birger Dresdner TikTok. Eher nicht. Wie lang geht denn die Gaudi heit noch? Weiß ich net, nimmer lang. Wir haben eigentlich fertig, wir haben ausgeloggt, wir haben die nächste zauberhafte Reise hinter uns. Es tut mir unfassbar leid, aber wir müssen noch mehr Runden DayZ spielen nächste Woch. Es hilft net. Wir spielen so gnadenlos lang, bis wir sterben. Und wenn wir's wieder machen müssen, was haben wir heit da? Kurze Reflexion. Wir haben gespawnt. Da oben in dem Gebäude. Dann haben wir uns da a bissel rundum geschlichen, dann is leider Gottes finster worden. Und da oben, das da herum, die Tisy Militärmap, da gibt's eigentlich den stärksten Loot von alle Sachen, haben wir keine Sau net gefunden. Dann haben wir zu den Rampen runner. Dann is uns die ganz volle Idee gekommen, dass wir jetzt a Fackel anzünden und da oben a Feier machen, was wir gemacht haben. Dann haben uns Wolf verfolgt und ein Haufen Zombies, haben wir allesamt erschossen, keine alte Sau da. Dann sind wir da oben in die Feuer Military Zelt, das sieht man an den roten Bänkerl da. Haben wir a bissel umeinander geloot, nix passiert, passt schon. So, wir kriegen jetzt den Strich da wieder weg. Gut, dann haben wir uns dazu entschieden, fuck it, wir gehen mal weiter, rüber zurück Richtung Airfield, bla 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 bla. Sind wir da oben, haben wir einen Heli-Crash gespottet. Sind wir zum Heli-Crash, der war genau da. Genau hier. Dann zurück aus zum Airfield, da quer übers Airfield drüber und ich glaub, ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, wo der Tower ist, ich glaub da. Ja, genau. Wir sitzen mir jetzt grad, mei, diese scheiß Linienzeichnerei da. Wir sitzen mir genau grad da in dem großen grünen Punkt. Der Tower hat sogar ein eigenes Symbol. Und da haben wir uns ausgeloggt. Wir haben umeinander geschossen wie die Behinderten, wir haben übers Airfield gerollt, wir haben, ich flipp aus, Alter. Wir können nicht sterben. Gut, uns hat auch noch nicht wirklich einer angegriffen. Halbert hat uns jemand angegriffen, letzte Runden im letzten Stream, letzte Woch haben wir auch einen Heli-Crash gefunden, da waren zwei Dudes dran, dem einen hab ich ins Gnack eingeschossen. Ja. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin mir hundertprozentig sicher, dass Leute im Stream sind, die genau wissen, auf was für einem Server das ich bin und die mir schon nachlaufen. Ich bin mir hundertprozentig, dass Leute da sind, die wissen, wo ich bin und die in der Umgebung sind. Und die sich zusammenreißen, dass sie mich nicht erschießen. Meine größte Hochachtung und den größten Respekt an euch. Es ist hundertprozentig, dass da jemand da ist. 100 pro. Kann ich mir nicht vorstellen. Sag ich dir, wie es ist. So, und jetzt schalten wir um. Es war super. Ich sag das ganz ehrlich. Es ist schon wieder bam 10:30. Zeit vergeht bei dem Spiel wie im Flug, es ist immer noch lustig. Nächstes Mal Bärenjagd. Ja, da kann man's also ein bissel herausfordern. Ne? Da, wart, ich geh auf Zeiten. Da. Mit dem Hacki. Dann sehen wir, wie unsterblich das er ist. Thomas Fock, THV grüßt fürs Telefon. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Raiden, merci für dein Euro. Im Discord ist grad mehr PvP als bei dir, Birger. Was? Sonntag, schau ich gleich nach dann, wenn der Stream gegangen ist. Sonntag, die hab ich auch übersehen. Wissen die anderen? Nein, den hab ich nicht übersehen. Hab ich irgendjemanden übersehen? Einen Julian hab ich übersehen. Ligon ist estnisch. Nein, das hab ich auch nicht übersehen. Wenn ich irgendjemanden in die Donations übersehen hab, dann tut's mir unfassbar leid. Oh Gott, der Bär im Hintergrund reißt mich jedes Mal. Roar. That means I love you in Bärisch. Wer kennt das Meme? Ich weiß nicht. Mir persönlich gefallen die DayZ-Streams am besten, hätt Birger gesagt. Ja, selbst Spieler, das freut mich sehr. Ich hab ja auch Spaß dabei, so ist's nicht. Ich mein, ich hätt's ja auch gefeiert, wenn wir voll die PvP-Fights gehabt hätten. Ich hätt fünf Kills und stirb nicht. Ja, war natürlich geil. Und wenn wirklich wieder alle Stricke reißen, dann gehen wir wieder zurück in die Stadtstädte und da ist dann schon was los. Ja, und wenn wir Noobs da schießen, ist mir scheißegal. Ist mir scheißegal, einem jeden wird gnadenlos in die Fresse geballert. Hast du ja gesehen, wie wir gestartet haben, vor wann denn eigentlich? Vor 4 Wochen ungefähr, oder? Vor 4 Wochen war der erste DayZ-Stream seit langem wieder. Was passiert in Berezino? Hab ich mich noch lustig mit jemandem unterhalten. Er hat mich zwar nicht gehört, aber egal. 5 Minuten später liegt der Erschossene am Boden und pliert, dass alle leer. Ah, da gehen wir rein und schießt man. So schaut's aus. Gefängnisinsel wär auch was. Ja, die kann man sich mal anschauen. Keine Ahnung, wir können es ja mal probieren. Also der weite Weg. Wir haben halt mitten im Airfield. Die Gefängnisinsel ist genau auf der anderen Seite rechts unten im Südosten. Was kostet mir die Gummiknatscher wieder spielen? Ah, Alter. Fall Guys spiel ich nie wieder. Spielt das noch jemand? Weiß nicht. Kannst du mal einen Alois Sprenzel grüßen? Der hat heute Jahrestag. Was für ein Jahrestag? Geburtstag? Lebenslänglich oder was? Herr Sprenzel, schöner Gruß, Alter. Alles Gute, falls Geburtstag ist. Testest du noch Scum irgendwann? Mr. TT oder Kreuz, Kreuz, was auch immer. Das ist eigentlich der Plan, wenn mer mit DayZ sterben. Bloß hab ich so ein bissel das Gefühl, dass mer bis zu Dying Light 2 und Elden Ring net sterben. Eigentlich bin ich schwerstens davon ausgegangen, dass mir heit draufgängen. Ich sag das, wie es ist. Dann wär für nächste Woch eigentlich irgendwas wie ein Mimi-Montag oder ein Setup-Review oder ein Haustier-Review oder sonst irgendwas angedacht gewesen. Und dann kommt eh schon Dying Light 2 parallel dazu, God of War. Mit dem kann man bis dahin in 2 Wochen auch so langsam vielleicht einmal fertig werden, wenn ich noch einen Stream am Wochenende einmal einhau. Und überhaupt dann sowieso. Ja. Nächstes Mal volle Eskalation beim Einloggen. Ja, ich hoff's. Keine Ahnung, ich hoff's ja. Der Herr Hauser schreibt: Was spielst du sonst noch? Um ganz ehrlich zu sein, ich spiel eigentlich alles. Momentan bin ich allerdings sehr auf Eve hängen geblieben. Keine Ahnung, Eve Online kennen wahrscheinlich die wenigsten. Ist halt auch ein ziemlich schwer zugängliches Spiel, ist nur verständlich. Und ansonsten, ich spiel alles, auf was ich grad Bock hab. Außer so Autorennen-Zeug und so, Racer mag ich net gern. Ja, was, hast meine grandiosen vier schon gelesen? Was für grandiosen vier? Die hab ich alle vorgelesen, Guy Buffet. Kennst die famösen Viere? Rüder Rollator, Hurenbeidel, Depthpool und Milf Hunter. Den versteh ich net. Rüder Rollator, Hurenbeidel, ich weiß net, um was das da gegangen ist. Es ist eine Stunde her, Herr Guy Buffet. Herr Pollheimer, den glaub ich, hab ich auch übersehen. Dere liebe Grüße an die Corona-Seppen, Laserkrieg und Ringel. Ringel je Tank, Birger, bleib so, wie du bist, bist ein geiler Aff. Freut mich, Herr Pollheimer. Tut mir leid, dass ich nicht vorgelesen hab. Hab ich auch sonst noch jemanden vergessen zum Sehen? Da um den Zeitraum rum. Ich weiß net. Ich brauch da mal eine kompakterne Listen, glaub ich, weil die wird einfach über 2 Stunden, weil ihr seid immer hart am Eskalieren. Die wird einfach immer länger. Merci, Leute. Star Wars Squadrons, ja, das hat net so gut abgeschnitten, wie ich mir das vorgestellt hab, um ehrlich zu sein. Deswegen. Wechsel den Server, dann bist näher am Rand. Mister Marco, stimmt, das haben wir beim letzten Mal auch so gemacht, gell? Das haben wir letzte DayZ-Session letztes Jahr auch gemacht. Haben wir einen Server gewechselt, auf einen Feuerserver damals halt auch, weil damals hab ich auf einem Halbfeuerserver gespielt, so auf Mittel. Und dann ist es gleich losgegangen, von Anfang an weg. Und dann haben wir auch zwei Leute, glaub ich, haben wir da erschossen, oder drei. Dann machen wir es so. Das werden wir nächstes Mal so machen. Ganz einfach. Wir schauen mal ins Airfield, wenn da nichts los ist, nach einer Viertelstunde, maximal 20 Minuten ausloggen, Serverwechsel auf den nächsten Feuer, einloggen, schauen, wo wir sind, straight in irgendeine Großstadt und alles so in Haufen ballern, was wir finden. That's the plan. Birger, ich hau mich nieder, Leidl, gute Nächtle. Herr Kopinator, hauen Sie sich rein. Herr Bayern Taylor, deinen Namen kann ich auch nicht lesen, weil er blau auf blau ist. Factorio wär mal cool. Ja, das stimmt, aber Factorio seh ich so als Lückenfüller irgendwann mal und eben demnächst haben wir keine Lücken zu füllen. Wie gesagt, jetzt kommt dann Dying Light 2. Das werden wir nicht durchspielen und wahrscheinlich auch keine 20 Streams draus machen. 20 Streams, Entschuldigung, mein Fehler. Aber zumindest einmal mindestens einmal zwei, drei Mal, wenn's gut ist, weil ich mir sicher bin, dass bei solchen Spielen vor allem die Intros und so weiter ganz gut sind und ansonsten dauert das Spiel ja, keine Ahnung, 50 Stunden, das kriegen wir nie fertig. Fucking nie. Und dann kommt Elden Ring. Und das werden wir spielen. Das werden wir durchspielen, das ist mir scheißegal, Alter. Oder zumindest so weit spielen, wie es irgendwie geht, weil auf das freu ich mich für dieses Jahr in erster Linie einmal am allermeisten. Ich spiel Star Wars auf VR, ist viel geiler. Ich fürcht, da wird mir schlecht. Das, da pack ich mit der Motion Sickness nicht. Birger, kennst du Crusader Kings 3? Ja, das haben wir auch einmal gestreamt. Das zwar, wie es rausgekommen ist. Hab ich aber seitdem nimmer so angelangt, muss ich ganz ehrlich sagen. Am Micker dann, Boy! Jawohl, God of War kommt am Mittwoch, 20 Uhr, Runde 4 mittlerweile, glaub ich. Oder? Ist Runde 4? Ich weiß nicht mehr. KSP 2, ja, werden wir uns auch anschauen, wenn's irgendwann denn mal kommt. Aber eins muss ich noch loswerden: Ist das vegan, wenn sich zwei Veganer einen Zungenkuss geben? Wie viele Dislikes haben wir eigentlich schon? Kann ich nachschauen. Das ist eine berechtigte Frage, Frau Weifen. Man sieht ja die Dislike-Rate nimmer. Und wenn ich über die Kirche schimpf, dann sind das, das hab ich dreimal gemacht in meiner Karriere, in drei Videos, dann sind das meine, also in Anführungsstrichen, schlecht bewertetsten Videos. Ich hab trotzdem noch über 98 % Like-Dislike-Rate. Aber normalerweise hab ich halt im Schnitt 99,5 % Like-Dislike-Rate. Und wenn die unter 99 % fällt, dann stimmt meistens was nicht. Dann hab ich ein paar Leute auf die Füße getreten. Un leider seht's ihr die Dislikes ja nimmer, was absolut lächerlich is. Aber i kann eich sagen, mir haben 4915 Likes und 66 Dislikes, was eine Like-Dislike-Ratio von 98,7 % ergibt, die durchaus besser is als gestern zum Start, so nach die ersten 1000 Likes, waren wir mal so fast bei grad 98 % herunter, 98,2, 98,4. Tja, okay, die haben wohl die Bots noch net gefunden. RimWorld nochmal. Aa mit Sicherheit irgendwann nochmal. RimWorld is aa ein Lückenfüller. Warum haben Frauen Beine? Weiß net, weil se sonst rollen müssten. Keine Ahnung. 59 zeigt's mir an. Ja, gut, irgendwie, eierne Plugins und so weiter stimmen alle net. Die gängen alle von die alten Werte, bevor das ausgestellt worden is, aus und da vom Durchschnitt. Absoluter Bullshit is das, hilft da absolut gar nix. Selbst wenn i da jetzt die Hälfte Dislikes hätt, daat's dir trotzdem 59 anzeigen. Star Wars YouTube-Kanal hat Schnitt 80, was? Star Wars YouTube-Kanal hat im Schnitt 80 Dislikes. @Biergerzockt. Da weiß i jetzt net so ganz, was i, 80 % Dislikes. Warum? Heinzen, was? Heisenzwerg Bavaria Stalker 2 ist natürlich auch auf der Liste, das werden wir auch spielen, aber das ist ja verschoben worden auf Ende des Jahres, da ist ja noch, leck mir am Arsch, is da noch lang hier. Der bringt mich dann schon wieder zum Lachen, Herr THV. Ich bin auch Vegetarier, aber nicht, weil ich Tiere liebe, sondern weil ich Pflanzen hasse. Der gefällt mir. Ich glaub, ich werd DayZ einmal wieder installieren, letztes Mal 2014 gespielt. Mister Schmiedi, machst nix, da hat sich aber auch viel getan. Ja, also das hat mit 2014 nix mehr zu tun. Plague Tale, jawohl, steht auch auf der Liste, kommt ja auch wahrscheinlich Mitte des Jahres. Dann Days Gone, nein, ich vertue mich immer net, The Days Before, The Day Before, irgendwie so. Loot-Shooter wahrscheinlich, Zombie-Loot-Shooter, ich weiß, schon wieder Zombies, bla. Ist mir scheißegal, ich find's Setting einfach geil. Und ja. Werden wir uns anschauen. Aber das da mit Vorsicht genießen, vor allem an alle, ja net vorbestellen. Keiner weiß was von dem Entwickler, die haben noch nie so ein Spiel auf die Beine gestellt. Vor allem für die Leute, die jetzt wissen, von was ich red. Vorsichtig. Ja, ich kauf's mir einfach wegen dem Stream und so weiter, dann könnt ihr's bei mir mal anschauen und dann lass ich euch schon wissen, ob's was kann oder net. Aber da geh ich mal schwerstens davon aus, dass das zum Start sicher die harten Probleme hat, dass ja jeder bloß wieder sagt, ja, das Geld hätte ich mir sparen können. Zombies ist Diskriminierung, das sind Lebensbenachteiligte. Ah, bin jetzt auch DayZ-Besitzer dank meiner Frau. Mister Hoonigan, gibst dir mal ein sauberes Bussi aufs Nussi, hat alles richtig gemacht. Let's Play Time! Escape from Tarkov. Momentan net, hab ich überhaupt keinen Bock net. Total War Warhammer 3 kommt bald, jawohl, steht auch auf der Liste, aber ist eher ein Mittwochstream oder ein Wochenend-Open-End-Stream, weil ich weiß nicht, ob die Community bereit ist für Total War Warhammer 3. Wer ist bereit für Total Warhammer 3? Ab in den Chat, ich trink dabei was. Der Extremmann HD gibt's auf. Gekonnt meine Nachricht ignoriert oder probieren wir's nochmal. Was ist mit Horizon Forbidden West? Oder du hast schon gesagt und ich hab über. Mister Extremmann, wie lang bist jetzt dabei? Wie oft hab ich da herin? Normalerweise sag ich noch nichts. Das ist jetzt ein bisschen Wangelverhalten. Ja, es ist mir klar, dass nicht immer die Leute da sind, wenn ich bestimmt ein, zwei Mal irgendwas erzähl. Aber wie oft hab ich schon erzählt, dass ich keine Playstation hab? Und wie ich auch keine kaufen werd wegen ein oder zwei Spiele. Und erzähl mir nicht, das hast nicht mitgekriegt. Du bist seit was weiß ich wie lang dabei, Herr Extremmann. Nicht unbedingt, aber keine Zeit dann, jupp. Was, was? Kartoffeln schmecken am besten, wenn's zaugefressen hat. Jo, hau eine, das neue Warhammer. Nein, nicht. Keine Ahnung, was das ist. Das ist ein Strategiespiel. Und zwar eigentlich ein, ich glaub, ich fürcht halt zum Zuschauen ein sehr trockenes. Fürchte ich. Aber ich liebe diese Spiele. Darum werden wir zumindest einmal am Wochenende so einen Open-End-Stream einhauen. Kann aber auch passieren, dass ich das off-Stream für mich privat genieße. Kann auch sein. Ach stimmt, ich hab vergessen, dass das Spiel Playsi exklusiv ist. Mein Fehler, sorry. Es sei dir verziehen. Herr Heptarius! Zu solch später Stunde noch eine Mitgliedschaft auszuschmasen ist wirklich massiv. Bussi aufs Nussi, Herr Hip, welcome to the squad. Ich hoffe, Sie fühlen sich wohl. Danke dir. Hast du die beiden ersten Teile auch gezockt? Selbstverständlich. Du, wenn wir jetzt von Total War Warhammer reden, dann ja. Wie schaut's eigentlich mit Lost Ark aus? Zumindest mal wahrscheinlich bis Level 50, 60 streamen. Das is a gute Frage, da hab ich heit drüber nachdenkt. Mein kompletter, wahrscheinlich Freundes- und Bekanntenkreis wird Lost Ark spielen. Das wird wahrscheinlich in die nächsten, wann kommt denn das? Am 11. Februar, glaub ich. Ich weiß nicht, ob ich mich mit dem Setting anfreunden kann, aber das Spielprinzip, da ich sehr eingefleischter Diablo- und Path of Exile-Fan bin, hab ich da natürlich Bock drauf. Und es ist sehr gut bewertet, aber mir ist es ein bissel bunt. Deswegen muss ich es ausprobieren. Können wir schon mal einen Stream machen. Schauen wir mal. Hast du schon mal Battlefield 5 gespielt? Ja, hab ich. Ist The Last of Us 2 auch auf PS4 oder gibt's es auch auf PC? Das ist nur PlayStation exklusiv vorerst. The Last of Us kann ich leider nicht spielen. Bunt wie WoW? Na, anders wie WoW. Es ist Asia-bunt. Ich glaub, dann ist sehr schnell bewusst, was ich mein. So Final Fantasy Universum-mäßig, so Abdreh-Ding und so, da wo ich eigentlich nix damit anfangen kann. Aber da das halt aus der ISO-Perspektive und so weit weg ist, ist mir das mal wurscht. Aber schauen wir mal, ich weiß nicht. Ich hab auch ein paar Spielausschnitte gesehen, da han auch Dungeons dabei und so, die han ziemlich finster, da wo ich mir denkt hab, so, was ist das? Diablo 3.5, keine Ahnung. Kann man mal reinschauen. Kann man mal reinschauen, werden wir uns anschauen, kostet nix. Ja, das ist for free, kann ja jeder mal reinluren. Anti-Anime? Ja, ja, genau das mein ich. Weiß nicht. Atomic Heart, ja, schaut auch ganz nett aus. Muss aber auch erst mal kommen und beweisen, dass was kann. Ich würde dich gerne mal in einem Rennsimulator sehen. Ja, ich mich nicht, weil Rennspiele das Langweiligste für mich sind auf der ganzen Welt. Lost Ark Ingame-Shop für Echtgeld. Ja, es ist ja klar, wenn's Free-to-Play ist. Die müssen ja irgendwo Geld verdienen. Das ist ja in Ordnung. Und wie man sowas durchaus machen kann mit einem Free-to-Play-Game, zeigt Path of Exile sehr gut. Dass man sich einfach keine Vorteile kaufen kann, sondern nur Cosmetics und ein paar Quality of Life Sachen. Mit so Anime kann ich nix anfangen. Ja, ja, eigentlich schon, aber nicht in Spielen. Aber das muss ich mir, wie gesagt, nicht abschrecken lassen, wir schauen es uns einfach an. Ganz einfach. Werden wir sehen. Und wenn wir es uns im Stream nicht anschauen, dann lass ich es euch wissen. Im Discord. Ganz einfach. Was? Und Colin McRae Rally war schon scharf. Na, bei Rennspielen krieg ich's Kotzen. Ich sag das, wie es ist. Das ist für mich die most boring Scheiße, die es gibt. Mag ich nicht. Gefällt mir nicht. Mag ich nicht. Wann spielst du eigentlich mal wieder dieses eine Jagdspiel? Auf in die, was? Auf in die, eine ins Viech, Elchjagd. Lückenfüller. Irgendwann spielen wir es schon einmal wieder, aber momentan brauchen wir es nicht. Wir haben genug Spiele. Hast du schon mal Halma gespielt? Nein. Jagdspiel, Jagdspiel. Ja, was jetzt? Kriegt's heit noch jemand auf die Reih, dass wir Jagdspiel richtig schreiben? Ich verabschied mich jetzt aus Amerika, muss noch Bier kaufen. Servus. Du arme Sau, in Amerika Bier kaufen, das kann nix werden, Alter. So, Leute, jetzt gehen wir ins Bett, jetzt ist 10:45. Wir überziehen wir sowieso immer jetzt mal. Die Hälfte ist ja eh schon fort. So, Freunde der Sonne, ich hoffe, Ihnen hat das Video gestern gefallen. Ausschauen tat's so. Vielen herzlichen Dank fürs Anschauen und fürs positive Feedback. Es sind auch ein paar, aber ganz extrem wenige Leute dabei, die Kommentare rausgehauen haben, da wo ich nur den Kopf ballen kann. Aber ein paar, wie soll ich sagen, die nicht ganz einverstanden sind damit, was ich da sage und tue und das halbwegs normal geäußert haben, was in Ordnung ist. Ja? Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Das ist heute schon wieder leicht eskaliert, habe ich das Gefühl. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, vielen herzlichen Dank an die ganzen alten Mitglieder. Press Triple F, wer nicht mitmacht, schlägt den Pfarrer unter das Reckerl. Für die Moderatoren. So. Vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich verabschiede mich nun. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit der God of War Hackel to your face. Und dann schauen wir nächsten Montag, ob wir endlich mal im Airfield sterben. Da ich sagen. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Vielen herzlichen Dank nochmal und nochmal und nochmal. Und jetzt schleicht euch, holt euch die Ohrwaschel zu. Habe! Schleicht euch, habe die Ehre und niemals vergessen. Strapse.